Hey everyone, today Hey everyone. Was ist da los? Ab ins Bett. Ja, ich bin ganz oben. Ich habe vorhin einfach gepennt. Das war das Schlimme gewesen. Ich bin einfach eingepennt. Um 6. That's happened. My friend. Ja, sag nicht. Ganz schlimm, du. Katastrophe. Bist du online gewesen? Was? What the fuck, ist das für ein Fehler? Hallo? Was soll das? Gefällt mir gar nicht. Ja, eben, hat mich auch Bauerlei angeschissen. Das Spiel wurde unerwartet beendet. Fehlercode, Alter. Fang jetzt nicht so an, Mann. Das ist der Tag richtig gelaufen, Alter. Also ich hoffe jetzt nicht, dass das Spiel jetzt da eine Störung hat. Henrys, komm in Discord. Ja, in welche Discord, my friend? Ja, da. Grüezi. Grüezi. Wieso sind wir jetzt zu dritt da innen? Weil der Remo da ist. Remo, was soll das? Remo? Oh, jetzt. Ja, der antwortet nicht einmal. Remo? Ist er überhaupt da? Ja, der hat vorher gar noch geredet. Ja, Wieso geht bei dir der Scheissdreck nicht? Spiel? Ja, das ist eine gute Ja. Frage. Alter, den ganzen Tag schon verschissen. Ist halt, wenn man nicht auf der Playstation spielt. Alter. Schau. Ja, zum einfach so zocken, ist vielleicht eine Playstation easier. Weil du kannst einfach anmachen und es läuft. Was Aber ist jetzt? Zum Streamen ist eine komplett andere Sache. Ja, das stimmt wahrscheinlich, ja. Also du kannst jetzt heutzutage auch mega einfach streamen. Meine Freundin streamt ja auch mega einfach. Du kannst ja echt auf den Streaming-Button drücken und dann streamt, aber das ist halt. Qualität nicht so gut, oder was? Ja, nein, du hast einfach keine. Du kannst halt nicht einstellen, so wie die Stream aussieht. Also du kannst die Kamera ein bisschen verschieben oder sonst irgendwas, aber sonst ist sehr wenig Optionen, würde ich jetzt mal sagen. Jali, ihr Muschileckers. Ah, da ist er ja. Die kleine Ratten, Wo Alter. bist jetzt du gewesen, Alter? Er hat sich Essen Wir geholt. Oder? müssen reden mit der Jenny. Nein, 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 nein. Reden? Gückli machen. Das Das ist der Mai und der Attila. Hallo Meier. Hallo Jenny. Hallo Jenny. Gut. Gut dir. Gut dir. Auch gut, danke. Ah nein, das hört ihr. Tschüss. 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 Danke, tschüss. Okay, tschüss. Was? Attila auch tschüss. Ja, Kopfdammi. Ich kann nicht mehr kommen. Oh Mann, ey. Der Fenris bin dann ich, Attila, gell, im Ich YouTube. habe schon gecheckt. Checkt. Hast du das gecheckt? Ja. Ja, wenn wir abgemacht haben, jetzt zum Zocken. Ja, Aber, man weiß nie, gell? ja, Vielleicht hast du einen neuen Fanboy. Ja, leider nicht halt. Alter, was ist jetzt da los, Mann? Ich Ja, sag's wenn wir dir einfach. spielen mehr. Können wir spielen, oder wie? Was geht's los, oder was? Nein. Der Tag ist einfach. Oh, ich habe ein Follower mehr, ich habe 91 Follower auf YouTube. Ja, eben, ich habe dir auf neu gefolgt. Jetzt auch noch. Okay, ja, ich habe gedacht, du woanders ist, dann hätte ich wenigstens jemanden mal erreicht, der nicht in ihrem Freundeskreis ist. Crossplay erforderlich. Aktiviere Crossplay. Also, Crossplay. Hey Jungs, ich weiss im Fall nicht, was ich muss machen muss. Hä? Ah, der Ich Remo. auch Battle Pass. Ein Battle Pass gibt's, du. Ja, Vermögen kostet er. Nein, was heuschen sie? 25 haben wir, ey. 25 haben wir. Für den Pro. Goppeloni. Es gibt noch den ohne Pro, der kostet 20 oder so, glaub ich. Oha. Ja, aber du bekommst 110 Sachen, Remo. 110. Jetzt rechne das 110 mal an. Sachen. Und ich Aber sag, wahrscheinlich. 95 davon sind Schmutz. Ja, aber jetzt rechne mal um, wie viel Spaß du damit hast in dem Spiel in den Stunden und was dir das auf die Stunde würde kosten. Das kostet wenig. Pro Stunde. Oh, das ist zu viel Mathematik. Alter, Das Bro. ist zu viel Mathematik. Ja, Attila, kommst du auch? Alter, oder da steht bist du heute nicht mehr, oder Abschluss wie? der letzten Sitzung, Alter. Also nicht mehr. Beenden, Komm, wir Alter. spielen eine Runde, Remo. Alter, heute will ich auf jeden ficken und auf jede verdenkliche Arbeit. Ah, Soll ich mal googlen für dich? Alter, Komm, ich google mal für dich. du darfst es neu starten. Battlefield 6 Steam Scheiße? Fragezeichen. Nein, es ist Nvidia wieder. So wie gestern, wo es mir auch 2 Stunden und 17 Minuten einfach so 2 Stunden und 17 Minuten. Es ist scheiß Spiel nicht Da gepatcht hat er haben. sich eingeschränkt. Und ich habe sogar eine Stunde früher noch Feuer oben gemacht. Das ist schön Punkt 4 zocken gehabt. Go Baloney. Aktuelle Probleme und Ausfälle. Alter, es ist. Weißt du, anstatt das, tun auf mit Twitch einschalten, dann bekommen wir gratis Torps. Hä? Also, das kann man ja nein, wenigstens Alter, jetzt kommst erwarten du von den wieder, Alter. Kindheitsfreunden, dass man einfach Man einen sieht ja im unterstützt YouTube und immer- drin. Ja, das ist auch super. Aber das ist so, schon mal Soll ich besser auf als. Twitch auch Nein, noch, nein, oder YouTube was? ist auch gut. Einfach irgendetwas. Oder? Gestern habe ich Twitch, heute YouTube. Eben, du bist ein richtiger Kollege, aber der Remo ist gestern Alter, online gewesen. ich Hat hab irgendetwas im privaten Leben Doppel- anscheinend zu tun gehabt. Keine Ahnung, was man mit einem Release-Datum Alter, besser zu tun hat. Business ist am Brennen. Ja, Jungs, ich Business ist weiss. am Brennen, Alter. By the way, jetzt bin ich ja live im Stream morgen. Stream bei mir. Ich warte noch eine Werbung und schaltet sich nicht mal ein im Stream, Alter. Simply moro-games-ch. Gibt's Ja, neue Pokémon-Karten Nein, oder was? Dings, Magic. Von League of Legends. Ja. Gibt's League einen of guten. Legends kann's Karten geben. Ach nein, ich darf jetzt nicht fragen, sonst kaufen wir noch ein Päckchen. Bro, momentan sind sie drinnen für 10.000, die Unterschriebenen. Also ist Was? eigentlich, du kannst nur gewinnen. Was für 10.000? Was 10.000? unterschrieben? Ja, was ist. Ja, die seltensten Karten sind unterschriebene Karten von denen, also von den Ah. Zeichner von der Karten. Ah, Okay. Und es hat jetzt eine, es ist ja noch nicht rausgekommen, und jetzt ein paar drinnen für 10.000. Also wir haben ja jetzt auch von diesen beliebten Päckchen ein paar gekauft gehabt. Aha. Alter, das ist so mühsam mit diesen Scheissnamen und die Werte raussuchen und so. Ja, es Alter, habe mich ist. nur aufgeregt. Was hast du gekauft, Mayo? Pokémon? Nein, auch Magic. Magic, bist du behindert? Kauf One Piece. Ich habe jetzt mit dem Kollegen auf Locarno umgestiegen. Ah, der Locarno, bestes Spiel. Alter, vor allem ist es viel einfacher. Ja, ist ja noch nicht Also, so alt. wir haben von Disney. Disney? Ja. Also wir haben gewisse Karten jetzt, die hat einen Wert von über 200 Stutz und so einzelne. Ja, dort gibt es auch teure Karten, so die Locarno, Digga, Disney. Enchanted-Karten. Okay, ich könnte vielleicht meine Freundin kann ich vielleicht anfixen mit dem. Das spiele ich sogar, ich habe sogar Turnier gespielt und so. Ja, Habe sogar also- einen gewonnen. Macht das Spaß? Ja, voll. Ich finde die Ja, Karten vor es allem ist- mega schön gemacht, muss ich sagen. Ich habe sogar so ein Büchlein, ey. Nicht, Ein nicht, Bierchen? so wie früher noch, weißt du, mit schau jetzt, ein Süßig, ich kann es leider nicht zeigen, ich habe keinen Stream. Ja doch, du kannst bei Discord Machst du einen kannst. Stream an, Alter? Ah nein, du hast keine Kamera, hä? Bei deiner Ja, keine Playstation. Kamera. Nein. Mach mal den Stream an. Nein. Aber ja. Das sind noch schöne Karten. Ja, es ist ja wirklich schön. Kannst nicht sagen. Ich kann mit denen einfach viel mehr anfangen als mit Magic. Auch Magic ist so. Ja, Alter, also Keine Magic Ahnung. kann ich auch nicht anfangen, aber mit One Piece halt zum Beispiel. Und darum habe One Piece ist auch nice. Die machen auch sehr schöne Karten. Schau, da hat zum Beispiel der Chip. Der Chip. Jab? Und den Jab habe ich nicht, aber ich habe Daisy Duck habe ich. Daisy Duck. ich. Wie teuer sind die Hercules Karten? habe ich. Ja, die, wo. Oh, da geht's los, ey. Da geht's einfach los. Jetzt Alter. geht's los. Was hast du gespielt, gestartet? 2 Jahre, oder? Ja, ist gut. 2 Jahre, denkst du? Ja, beim Attila geht's ja nicht. Ja. Ja, ist ja schade, Attila, ja. Dass du nicht mit uns willst spielen. Ja, ist schon schade. Ja, schade. Aber deine Zuschauer können ja uns zuhören, wenn wir Ja, Sack über, Ja. Kannst du uns mal eine Schau redet. so eine Bist du auch Pioneer oder was? Bro, was muss ich da eigentlich machen, Alter? Du Oh, musst, Alter, Oh, du was hast ja soll ich auch nicht? Warzone gespielt. Oh mein Gott! Ja, nimm Versorgung. Aber nicht Oh eine Gott. Frau. Kannst du das wechseln? Nein, das Ist ist überhaupt Ding. eine Frau? Ablenkung, Ablenkung. Du hast ja Warzone auch gespielt. Oder? Wie bitte? Du hast ja Warzone auch gespielt. Warzone? Ja, hab ich auch gespielt, ja. Also ist eigentlich ähnlich. Also, einfach Also, überleben. Richtig. Ja, aber so Loadout und so, checkst Nein. Oh nein, Alter. Nein. Sind wir die zwei Double auf der Map, Alter? Das ist schon Das verrückt, macht Alter. doch nichts, ey. Nein, das macht auf jeden Fall etwas. Nein, auch Double können gewinnen. Ja, Also mit ein bisschen Remo- Glück. Ja. Es ist schwerer, als du denkst im Fall. Ja, es ist wirklich schwer. Das, Alter. Jetzt geht's los, ich sag's dir. Geht's los. Heute geht's Es gibt immer einen los. Sprungmaster. Der Sprungmaster muss springen. Ist der, also, was macht der Sprungmaster? Der muss den Ort anvisieren und springen. Ist der wie bei Fortnite? Disney Locarno. Okay. Meier, das hat aussehen. Oh, du bist der Sprungleiter. Oh, was muss ich machen, Bro? Aber warte, ich markiere da, wo du springen musst. Ich geb dir Leitung, du bist Sprungleiter, Bro. Ah, nein, Alter. Bro, Ja, Alter! so eine Locarno-Box ist auch brutal teuer. 110 Stutz. Ja, die kostet alle gleich viel, ja. Oh, er ist online. Weißt du online? Der Attila. Ist gegangen, Attila? Ja, also. Bro, bist du schon rausgekommen? Was machen wir? Jetzt. Ah, das, ja, okay. Weißt du, was das Problem ist? Folge ich dir jetzt Irgendwie- einfach, oder wie? Ja, du folgst mir so. Ui. Oh, der Bro ist schlecht. Formation verlassen! Ah, da hat's mega viele Leute, ey. Ja, aber ah, du gehst nicht an so einen Ort, wo man nicht kann looten. Ich weiß doch nicht. So, ab in den Zug rein. In Zug. Aber der geht Kann gar ich nicht auf. aufmachen? Oh Weiss es mein nicht. Gott, Alter. Da steht, ah, das ist ein Fahrzeuganhänger. Wie tut da musst du eine man, was tut Mission man, machen. was tut man looten, Bro? Jetzt eine Kiste am Boden. Ja, Kisten, Autos. Aber da, Oh. wo wir gerade gelandet sind, ist ein bisschen Oh. beschissen. Habe ich etwas gefunden? Oh, warte, was ist das jetzt? Was habe ich jetzt da aufgenommen? Panzerabwehrmine, Raketenwerfer, Das musst du alles mitnehmen. Fahrzeug. Sollen wir raus, Attila, oder Ja, was? ich spiele, das schlafen eh schnell. Ah, jetzt ist schon, ich streng mich noch, also ich streng mich so an, wie ich mich noch nie angestrengt habe. Mit Dreieck musst du die Panzerplatte noch. Ah, gerne. Was ist MG-Kit? Das weiß ich auch nicht. Oh, was, Alter, was mache ich da, Alter? Oh, dort hinten sind Gegner bei mir. Defibrillator, ja. Nein, Bro, bleib bei mir! Mario! Was? Ein Traum Mehr. in Wert ist 24.000 Stutz wert, der Aladdin, Alter. Ja, Alter, es gibt Mickey es Maus, gibt, tapfer kleines Schneiderlein, 11.900 Stutz, ja. Alter. Ja. Stitch, Aber das sind Turnier, 1700. sind Turnierkarten, aber. Ich glaube, die teuerste, die wir jetzt geholt haben, ist, glaube 300 irgendwas. Mario, wo laufst du eigentlich an, Alter? Ja, ich kann müssen looten. Okay. Laufst du an? Ja, ich komm zu dir, Angst da. Wie du nicht markieren? Oh, du hast irgendeinen Auftrag gestartet. Komm, wir machen das. Was hab ich gemacht? Dort. Komm da, folg mir. Mit L1 tue ich markieren und du? Wie kann man die Markierung wegnehmen? Weißt du das aber? Ja, mit Ping L1. löschen. R1. Ja. Komisch. Und dann kannst du halt so Missionen machen. Hast du in deiner Waffendings ein paar Favoriten drin? Ich glaube, ja. Nein, ich glaube nicht. Oh je. Keine Ahnung. Also ich weiß nicht, irgendwie. Was wieder mal? Bro, du, Keine ich Ahnung. höre Tschüss. Ja, das ist gut. Ja, Bruder, was machen wir an der Kiste da? Nicht. Da, L2. Ping. Wieso habe ich nicht markiert? Ping. Ah, jetzt. Ja, was willst du jetzt? Da kannst du nichts machen. Oh. Was ist da? Oh. Neue Mission. Was ist das Oh, denn? Bruder. Oh. Au. Was ist jetzt Bro, los? was machen wir eigentlich? Ich weiß es auch nicht. Gibt es so Mission oder so irgendetwas? Oh, wir Mission gehen. starten, ich habe eine Mission angenommen. Oh. Komm mit, komm. Wo läufst du? Läufst du an? Ja, ich weiß auch nicht. Zerstören. Okay. Und, aber ich habe gleich voll die Kackwaffe. Hey, das ist einfach ein Helikopter. Tragbarer Mörser. Oh, ich habe eine Box gefunden. Rauchvorhang. Ey, was passiert, wenn man den Heli nimmt? Was geschieht, Attila? Oh, der ist schon am Lokana-Karte kaufen. Du musst bei uns kaufen, nicht im Internet. Maro. Alter, ich hab sogar Mario Games offen, Alter. Ich schau ja dort die Preise nach. Mashallah. Alter, Ein Nein, nicht Ehrenmann. dort. Kauf bei uns. Ein Ehrenmann. Was bei uns? Ja, beim Kollegen und bei mir. Alter, Nein, die ziehen die ab, Bro. Glaub dir Nein, nicht. wir sind günstiger Da, da. als sie. Das sind okay, Verbrecher. wie viel gibst du mir so eine Box? Müsste ich nachschauen. Also, wenn es 110 ist, dann bist du leider weg. Bei Mario Games ist auch Hey, das 110. sind Gegner, hä? Wo? Ich höre Tschüss. Bleib bei mir. Ich habe einen Defibrillator. Weißt du, was geil wäre? So eine MP. Oh! Nein, das ist kein MP. Bro, wieso kommst du eigentlich meine Sachen mucken, Alter? Was ist mit dir? Also erstens bin ich zuerst in diesem Raum gewesen, gell? Du liegst. Und Ich weiß zweitens. allein, ja. Waffenabwurf. Wo? Ich habe irgendetwas aufgenommen. Ich wirf mal etwas. Oh nein. Was? Nein. Das kriegen alle mit. Schon. Nicht schlimm. Nicht schlimm, oder? Nein. Oh! Gegner! Wo? Gegner! Oh ja. Oh mein Gott! Oh. Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich Komm da weiß nicht rein, wo. komm da rein, komm da rein. Komm Sterben da rein. einfach. Mach die kaputt jetzt. Was sterben sie einfach da? Die machen es kaputt. Ich höre sie. Oh, er ist bei mir! Ja, warte. Er rennt auf dich. Hein. Stark. Ah, da wird bestätigt. Der andere ist bei dir noch immer. Den nicht. Bro, der ist Also, irgendwo ah, neben dort dir oben durchgegangen. vom Dings. Nein, Oh, das der ist nicht der. Hurensohn. Achtung, Achtung, das ist nicht der. Bist du tot? Nein, der hat mich. I. Ich laufe ins Gebäude. Nein. Oh, danke. Ja, gut. Got you. Ich habe einen Sniper, ich hol den ab dem Dach, den Hurensohn. Oh, Hey, Entschuldigung. hallo. Vergiss einmal, dass du streamst. Ja, das ist doch egal. Oh, Achtung, das sind Leute. Aber was ist das Waffenabwurf-Zeug? so? Oh, Headshot. Ah, das ist da, Bro. Du bist der beste Spieler, was es jetzt gibt. Artilleriebeschuss. So, geht's Waffe einfach. Ist das gut, Artilleriebeschuss? Ja, du kannst markieren Ort und ballern sie da. Mit diesen MG-Kits und so kannst du irgendwie deine Waffen leveln. Ich Ja. weiß einfach noch nicht wie. Du kannst in die Stash gehen und dann kannst du aufleveln. Aber ich weiß auch nicht, welchen Knopf das drauf ist. Hast du jetzt auf das Gebäude Artilleriebeschuss gemacht? Hm, Attila-Beschuss. Attila-Beschuss. Und hast du einen gekillt? Nein. Waffenabwurf. Oh, links, oh, links, oh, links. Oh. Da schießt er mich. Au. Ich weiß eh nicht, wie viele Panzer ich habe. Alter, ich sehe den nicht, Mann. Wo ist der? Mission gescheitert. Sehr gut. Alter, wieso trifft er mich? Von wo schießt der? Ist der auf dem. Mein Ah, der ist auf dem Dach Alter. oben. Warte, ich komme. Schnell, ich sterbe fast. Ich brauche Panzerplatte. Kann ich die abwerfen irgendwie? Keine Ahnung. Attila, Hä? kann ich die irgendwie abwerfen? Du musst ins Ding gehen. In dein Inventory. Ich Ja, sehe von sie. mir ins Inventory. Bro, ich weiß nicht, wie bei euch Tastenbeleg ist. Es tut mir wirklich leid. Oh, der schießt Alter. einfach mit RPG auf mich. Der will einfach nicht helfen, Alter. Alter. Ihi. Bro, kannst du mal markieren, wo der ist, wo der schießt? Ich check gar nicht. Dort, ich markiere ja. Einmal mit Bro, Profis wo ist die arbeiten. Ping, Alter? Bro, die Ping Oh, ist ich auf habe dem, einen Headshot. die Ping, du hast auf deinem Dach pinkt, wo du drauf stehst, Alter. Nein, voll nicht. Ich markiere sie selbst. Ich markiere sie ja. Bro, ist das gar nicht, Alter. Das ist schon. Digga. Nein, also. Gar nicht. Alter. Bei mir ist ein markierter Gegner rot. Also, wo? Welche Seite war, Bro? Ich weiß nicht mal, welche Seite. Ja, das Alter. Gebäude, wo du vorne dran stehst. Ah, also, Bro, Alter, nein. Keine Ahnung. Ich laufe mal zu dem Waffendrop, wo du kommst. Das ist der Würde ich nicht Panzer. machen. Alter, da fliegt der Heli um. Ich komm mal zu dir rauf. Komm mal zu mir rauf. Oh, dort landet ein. Ah, Kannst du markieren? sind wieder auf dem Dach da hinten. Bro, markier das Dach, Alter! Ich kann nicht, ich probier's. Ist Oh, es Heli. das Dach, das ich jetzt markiert habe? Da ist ein Heli. Ja, das Dach. Ja, sag doch das einfach. Aber jetzt sind sie, glaub ich, nicht mehr dort. Ist das ein gegnerischer Heli? Nein, ja, Computer. Bro, da läuft einer, da läuft einer. Wo? Unter dir. Oh nein, ich bin runtergefallen. Oh mein Gott. Genau. Gab ist auch gestern runtergefallen und Fall Damage gestorben. Gestorben. Hast du ihn? Nein, er ist unten rein, da. Er läuft wieder da. Shipwreck. One shot. Down. Stark. Wo ist er? Han, Markieren. han. Ich komm wieder rauf. Kannst du Munition mitbringen? Ah nein, ich habe Nein. Munition. Kann ich nicht. Kannst Was du ist Panzerplatten das? bringen? Das ist Munition. Das ist Munition, ja. Ah. Ah, ich kann dir abwerfen. Warte, warte, warte. Da, warte jetzt. Da. Alles? Nein, nicht alles. Kann ich nicht einzeln? Mach alles. Nein, Bro, ich mach nicht alles. Ich kann nur. Ah, da. Da. Hey, danke. Nein, ist Mega gut. lieb von dir. Alter, das wird der erste Platz, ich spür's. Bro, ich schwör, wir sind die Beste, Bro. Nur noch 45 Gegner. Da wird mal etwas mit euch zeigen, ich sag's euch. Also wir haben beide je zwei Kills. Einfach so, gell? Bro, ich schwör, wir sind die Beste. Sagst du, wie es ist? Drei! Schläft sie Töne? Ist kein Wasser. Das sind keine Cola. Aber es ist kein Wasser. Machen wir weiter. Wir haben einfach. Nein, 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 nein. Zwei Wir heben das doch. Fast Aber zwei. das hat nur- Stunden weg gewesen. Ja. Oh, Schuss. Und du machst Wo? Ich weiß nicht, ich habe nur Schuss gehört. Ja, ist der andere Schuss gehört. Oh, der da. Bro, ich sehe deine Markierung nicht. Ah, vom ganz hoch schießt einer da. Stitch oder ein Nein, geht da hin, Alter. Da, der Disney. Disney. Alter, wieso kann Oh. ich nicht markieren? Ist auch so. Jetzt ist es gegangen. Ja. Wieso nicht? Nein. Wieso? Das ist geschafft. Ja, und? Und ich Bro, der finde schießt leider auf mich, aus der Alter. Karte. Oh, wo? Das sieht doch schön. Vom ganz hoch, Bro. Von da. Ja, ich sehe es, ja. Schläft sie Töne? Er soll mal nicht, sich nicht so bewegen. Ah, lieber da. Du bist offen. Ja. Sag, sie soll bei Maro Games kaufen. Sie will es nicht kaufen, sie gibt kein Geld für Tötet. Karten. Oh, es ist eine Investition. Was? Es ist kein Geld ausgeben, Ja, es ist eine Investition. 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 Ja, weil du Es ist nach wie Krypto. Wenn du die Stitchkarte, wenn du die Stitchkarte zum Beispiel ziehst, hat sie 100 Franken wert. Bro, irgendwie kommt da die Zone, ich glaube, wir müssen gehen, oder? So, das ist Oh, tödlich, nein, aber gell, direkt, sofort. Nein, das ist Ja. einfach der Kreis, der jetzt verkleinert worden ist. Führung Aber- kommt noch viel später. Das ist ein Ja. Giftring, aber ist Wir müssen einfach hinter uns schauen, Bro. Einfach hinter uns. Der andere sniped, Achtung. Der vom Hoch. Ja, ich snipe auch. Oh, der Hurensohn. Oh, ja. Da hat's Leben, hä? Maya, Shellbreak. Maya, da hat's Shellbreak. Leben. Okay, Shellbreak. Wo hat's Leben? Ja, jetzt musst du auch nicht mehr kommen. Jetzt ist das Leben weg. Ja. Ich glaube, das Feuer kommt, oder? Das Ja, aber schau geht. doch mal. Oh mein Gott. Bin tot. Bitte hol mich. Gerade jetzt, wo der Führerring runter. Ah, okay. Sind wir wieder rauf. Ist nicht gegangen. Sind wir noch rauf. Ich schieße. Überspringen, Richtung Zone. Ich schieße Dings über. Was? Bro, komm, ich springe über. Komm. Also gut. Oh, Alter, Oh. jetzt bin ich einfach irgendwie runtergefallen, Alter. Vollkopf angeschlagen. Ja, gewisse Gebäude legen mehr da. Hm. Psst, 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 ich höre irgendwo Leute. Hey, wieso höre ich mich selber? Oh, Die Sniper, Links. irgendwo. oh, da ist Ich knapp. gehe rechts rein. Oh, der hat mich nicht getroffen. Ich bin rechts drinnen. Gib der Deckungsfeuer. Streamen, hä? Drinnen nicht. Oh, er sieht mich. Ich brauch Panzerung. Ich habe keine, Bro. Oh, Schinonen. Ah, leider keine. Uff, Wir da irgendwo looten, Alter. Ja. Wenn du irgendwo ein Tresor siehst, sag's mir, kann ich knacken. Oh, ich muss ein Leben Oh, schau, jetzt da fliegen verlassen. sie, da. Wo? Da, haben markiert. Die Markierungen sind so schlecht, hä? Hallo, what's Ich schwör. happening? Ich schieße all. Oh nein. Komm mit, komm mit, komm mit, komm mit, laufen. Oh, und springt auch ein. Da lacht er so groß. Achtung. Hey, Komm. Hi. Ah, läuft, er läuft! Nein, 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 ich bin tot. Ah, ich bin tot, Alter. Achtung, gerade vor mir ist mega viel. Warte, ich heil dich. Au, wackelig mir, aber. Merci. Oh. Bist du Lauf, Rudi, lauf! Yep. Oh ja, Oder rein. ist gratis. No, grad. Hast du irgendwie. Oh, Schuss, hinter mir. Oh, Da da rein, kann ich da rein Tresor sind wir safe. knacken. Bro, wir brauchen Komm schon. Blades, Alter. Hast du Blades? Eine habe ich gefunden. Woher, wo willst du auch? Gib mir die. Oh, die sind da, Achtung, Achtung, ich höre sie. Ich schau links, du schaust rechts. Einer, der Nein, haut nicht euch noch. Ich guck mal woher. Oh, die sind gerade da. Die kommen. Weiterlaufen, komm, komm, komm. Nein, da kommen sie, Achtung. Bist schon weitergelaufen, Bro. Bro, die Blades ist schon Oh, voll. Alter. Alter! Ah, meu tá dando. Komm zu mir, komm zu mir. Oh nein! Você conseguiu abaixar o seu? Hä? Wo ist der gewesen, Alter? Oh, Achtung, der ist da gegenüber irgendwo. Ele condição. Schön, ich bin tot. Mit Granaten. Hast du innen, Achtung? Nein! Schade. Attila und Satz, aber 10. Platz haben wir. 4 Kills, hey. Wir versuchen mal einen neuen Start. Machen wir nochmal zu zweit einen. Ja, machen wir nochmal. Was soll das? Wow, das ist ja mega kompliziert. Gehen wir ins Menü zurück. É, o meu também tá assim. Ach so, Attila auch kann mitspielen. Jogar Fortnite que não tem essa palhaçada. Kommt der Gabi auch gerade? Gabi, Wer kommt schnell, der grad? kommt auch noch. Jetzt? 20 bis 30 Minuten. Ja. Oh, 20. Hä? Ja, auch wo ich zuerst mal bei dir eingeschaut habe, ja. Bist du drin, Attila? Hast du Internet? Oder? Jo, also ich warte auf eure Einladung, oder? Ich sehe dich nicht. Siehst du mich nicht? Você vai jogar uma rodada de Fortnite? Oh, Wir müssen mit so ja. einem Random noch spielen. Ja. Ah, nicht. Oh, wieso machen sie kein 3, Alter? Das macht mich schon wieder hässlich. A Calibre vai jogar não? Alter, schau, der hat schon so einen orangen Skin, ey. Oha, der Attila cheatet. Alter. Was cheatet dich? Ah, Kreditkarte. Eine schwarze. É, muito. Eu tentei jogar com você. Verstanden, dass in diesem Display É ruim, velho, de querer jogar assim, não tem ninguém pra jogar com você. habe ich ja schnell mich Nossa, ruim, né? angemacht. Gesehen. Ja, oder? Machen wir da auf, ja. Ist in dem. Ja. Da ist ein Adventure gerade drin. Ah. Ha! Das ist. Aha! Ist aber nicht so schlecht, glaub ich. Die etwas wert. Cool. Mit wem redet? Wer redet da jetzt? Remo, Der Alter. letzte. Was schaust du, Remo? Wie einer Boost drauf gemacht hat. Alter, verlorene Welt, ey. Sagt der, der Disney-Karten sammelt. Ich sammle sie nicht, ich verkaufe sie. Ich mach sie auch auf, oder? Ja, zum teure Karten verkaufen. Ja, so, das sagt jeder. Alter. Aber ich mache keine Videos davon. Ja, das ist ja der Fehler, du machst keine Werbung. Ja, das ist wirklich so, ja. Hey, Ich kriege mir nichts zum Snacken. Nein, es ist auch. Wieso kriege ich im Game, Game immer kommen. Weil der relaxed ist und dann tut sich die Magen besänftigen vom stressigen Alltag. Und dann bekommst du Hunger. Ja, ich sollte eigentlich eh nicht. Es wird nie etwas da mit meiner Bodybuilding. Shit. So, noch zwei Leute. Dann Abfahrt da. Attila. Gibt's eigentlich ein Fitnessstudio von euch, wo nicht überrennt wird oder überlaufen ist? Das Dreispitz. Dreispitz? Ja. Also auch so um die 5 herum, oder was? Ja. Wirklich? Ja, ist nicht so schlimm. Okay. Da liegt. Remo, du bist Oh, Sprungmeister, hä? Ich abgeh, abgeh. Ich Mayo. auch abgehen. Jetzt Oh ist nein, jetzt ist da. Ah, Oh, super. oh, Ah, jetzt bin ich jetzt gut. Alle haben da Verantwortung abgegeben. Alter, Ja, ich super. weiss nicht, wo ich landen muss. Immer Kläranlage. Ah, Kläranlage. Wo ist denn die? Dort rechts. Ich weiss nicht, ob wir es Ah. da schaffen. Das ist ein bisschen. Ja, das ist ein bisschen, Das ist ein bisschen heikel, weit, hä? Ui, schau, jetzt geht's los. Ey. Ja. Remo hat wahrscheinlich sein Loadout nicht angepasst. Hä? Was habe ich gemacht? Nein. Die Loadout. Deine Favoriten. Oh, wir sind zu Auto, wir haben fast gewonnen. Es war 50-50 gewesen. Ich schwör. Hat er mehr Blade gehabt? Hey, zieh mal den Fallschirm, hey. Oh, Alter! Wow, das ist knapp. Bro, wieso bin ich One-Shot? Ich hab wegen Attila auch verloren, Mann. Matou uma dupla aqui agora. Os dois em cima de mim. Que na hora. Wieso ist der andere so weit vorne eigentlich? Wenn sie Fallschirm früher noch geöffnet haben, hätte er können weiter fliegen. Wenn er intelligenter ist als er. Ah, ich muss den Fallschirm selber öffnen. Nein, also kannst du ja ausklinken. Que na hora. Ausklinken. Ja, ausklinken. Mission machen, Jungs. Zacki, zacki. Bro, was muss ich machen, Alter? Ich habe immer noch meine scheiß Messer in der Hand, Alter. Sprengladung. Splittergranate. Marcou aí, Vitor? Ixi, tem gente aqui, tem gente aqui, tem gente aqui. Achtet auf euer Tempo. Die Kalibrierung funktioniert nicht, wenn sich der Sender zu schnell bewegt. Was habe ich für eine Klasse ausgewählt? Bei der Führung kommt da schon, hä? Seht das jemand von euch? Oder sehe ich das noch nicht mehr, was ich... Ixi, Maria. Du bist Medic. Okay. Beschützen? Muss die beschützen? Haben der zweite schon angenommen, ja, oder? Muss ich... Warte, Bro. Muss ich den Attila beschützen? Das war gute Arbeit. So macht man das. Que arma é essa? Belloni kommt. Belloni Passt auf, kommt. dass der Airdrop euch nicht erwischt. Wo kommt sie? Da da. Ah, da stirbt man, wenn die Kiste auf dich fliegt, oder? Ja. Jo, Remo, im echten Leben, wenn eine riesige Kiste auf den Kopf fliegt, stirbst du oder nicht? Das hat sie Warzone am Anfang auch gemacht. Dann hat sie es irgendwann rausgenommen. Weil so viele gestorben sind. Ja, weil sich. Haben sie das wirklich rausgenommen? Die COD-Spieler sind schon zu dumm für alles, hä? Ja. Das ist jetzt auch schon ein bisschen gemein. Ja, sorry, aber. Horrível. Was kann ich jetzt da machen an dem Dingsbums? Das Aufmachen. ist alles weg. Ja, der da, der Galaxy, du alles schon gelootet, der kleine. Er tut jetzt eine Panzerabwehr, Drohnen. Oh, Ja, Bro, keine Ahnung, Alter. Ja, Alter, der hat einfach alles genommen, Mann. Was für ein Huso. Ich habe eine Shotgun. Me matou, matou, matou. Das ist schon richtig. Wer schreit da so, Mann? Speziell mit uns mit, oder? Ah, das ist mit Fortnite. Bei ihrer Battlefield irgendwie, es gab irgendwie ein Problem noch. Oh, da ist ein Luftschlag. Hey Jungs, ich höre glaub Gegner. Mach nichts, ich habe einen Shotgun. Ja. Ist die eigentlich mal gefixt worden, dass die nicht mehr so weit schießt? Boah, ich höre überall Schritte. Was müssen wir machen? Was machen wir, Alter? Was ist das? Also, Demo, looten. Aha. Geld? Nein, Geld gibt's nicht, oder? Gibt's Geld? Ja. Was ist das Ziel von Warzone gewesen? Überleben, oder? Ja, Geld sammeln und dann Drohnen und so Sachen Remo, kaufen und so. Nachher, bevor du ins Bett gehst, gehst du auf meinen YouTube-Channel und schaust mal das erste YouTube-Video, das YouTube-Video, Ist das das ich heute Tutorial, oder wie? Ja, das ist mal das erste Tutorial, morgen das nächste. Ich bin genauso Leute wie dich. Hey Jungs, eine Seite sind die. Alter, das sind auf zwei Kisten gespawnt, aufeinander. Nein. Ah ja, ich sehe es gerade, ja. Aber kann man nicht so Missionen oder so machen? Ja, Doch, haben wir ja vorher gehabt. so, neue Haben wir ja wieder Mission. eine neue Mission. Ja, let's go. Nicht weit von euch weg. Isoliert es und findet raus, was da vor sich geht. Das ist zu viel für mich, Alter. Ich bin zu alt für so Sachen. Ich schwöre, ich auch. Psst. Wenn wir nicht einfach wieder Battle Royale, also so, wie heißt Frontalangriff oder so. Ah, Leute. Und Angriff, Alter. Was muss ich machen, Bro? Wo muss ich das ausrichten? 100% ausrichten. Das Signal ist stark. Entschlüsselung starten. Das Entschlüsselung machen. Spring nie mehr so nah neben mir ab. Ey. Die Entschlüsselung könnte eine Weile dauern. Schlitze die auf. Stellt euch auf einen Gegenangriff ein. Okay, schlitz die auf. Ich hol Jetzt Luftdrohnen. Zusammen. Gibt's auch Gegner in dem Spiel, oder eher nicht so? Bro, sei doch froh, dass wir so easy ins Spiel reinkommen, Bro. Ich habe nur gefragt. So. Ich schwöre, vorher haben wir schon 4 Kills gehabt in dieser Zeit. Oh, ich ja, Mann. Hab ich da? Gegner! Gerade noch bei Wo, uns! Da unten! Im Gebäude! Kannst du markieren? Auf 150, unten im Gebäude. Feindliches Signal entschlüsselt. Jetzt müssen wir Ah ja, sehr gut. Eine Schild. Schild weak. Schild weak. Kennt ihr das? Nossa! Oh. Nicht down gehen. Nicht down gehen. Oh, fast down. Der eine ist. Teammate ist down. Einer ist ganz noch bei uns, einer ist ganz noch bei mir. Einer ist weak, sein Vater. Einer umlauft uns. Ich bin down. Bin getroffen. Sunny, jetzt! Ich hab den Meier. Nochmal einen hinten. Der ist weak. Ich muss runter. Nein, von hinten. Ja, Jungs, alle Ist tot, oder worden. was? Ja. Oh mein Gott. Achtung, bei mir kommen sie ja immer. Ja, ich muss weg, wir sind alle tot. Aber Remo, du rennst Können wir den nochmal rein irgendwie, oder? Ja, wie? wir haben eine zweite Nicht? Chance, in 20 Sekunden komme ich. Aber du rennst Wenn ich tot bin auch, oder nicht? doch auch. Aber du rennst in. Nimm das Auto und hau ab. Oder ist das Auto? Rechts? Nein, Auto ist zu laut, Bro. Okay. Ich brauche wieder Plates aber und so. Weißt du, Remo, das passiert dann, wenn du Gegner beschwörst. Also, ich habe es überlebt. Und habe einen Kill. Verstärkung ist unterwegs. Oh, Mario, welcome back. Zu Ende. Nein, danke. Nee, ich bin auch zurück. Welcome back. Ich brauche Waffen. Ja, was ist da? Sind das unsere Waffen, das da? Ja. Personalisierte Waffen? Okay. Ja. Und die, die Ist in das der nur für uns oder ist das Favoritenliste für alle? drin Das hast. ist für alle. Hat jemand noch Plates? Nein, oder? Oh, ich bin tot gewesen. Ah, 2 contra 1, vale. Ich bin nackig. Fruity Blut. Ah, que massacre, cara. Markiere Position für Unterstützung. Gehen mit, Jungs. Wir gehen Waffen holen. Schön unten. Da ist jemand runtergefallen. Ja, ich denke, Panzer. Ja, Alter, ich habe ja gar keine Waffe in der Favoritenliste. Ja. Ah doch. Alter, geil. Hat er das Ein einfach Auto mit kommt. drin? Gegner, da hinten. Ist ausgestiegen ein? Keiner tot. Oh. Markiert! Sofort Komm jetzt nie mehr. Habe verstanden. Munition ist Ah, unterwegs. bist tot, Bro. Musst mich wiederbeleben. Unterstützungsanfrage erhalten. Weißt du sie, Attila? Ja, Er holt Sind uns sie bei grad dir? ja. Oh, sie sind bei mir. Oh, ach du Kacke, Alter. Wieso weißt du, dass Einer da nochmal zweite tot. Chance ist? Oh, die pushen mich, Alter. Ich bin tot. Ah. Warte. Alter, der hat mich Body geshootet. Der hat mich Body geshootet. Unsere letzte Hoffnung. Mach was Markiere einen draus. Wiedereinsatzpunkt! Oh, nimm das Auto und fahr weg. Ja, welches Oh, das Auto? Auto verlieren. Welches Auto da? Ja, weiß auch nicht. Ja, da sind gerade Gegner. Kann ich markieren, Alter. Kann gar nicht markieren. Nachricht erhalten. Lenkt das? Verstärkung ist unterwegs. Keine Ahnung, Bro. Zu ihrer Ankunft, wo ihr seid. Glaub's nicht. Wird eng. Feuerzone kommt. Haut ab. Hallo Wolke! Das langt. Oh oh. Oh oh. Oh Das oh. langt. Bist grad Ja. instant tot, wenn es nicht berührt. Ja, mein Arschloch, es brennt schon. Ja, das brennt wirklich. Das langt. Oh, das das muss langt. nicht der brennt. Das langt. Oh mein Gott. Jawohl. Stark. Okay. Und Waffen bereithalten. Was machen wir jetzt, Meier? Ja, weiß auch nicht. Gehen wir zum Attila. Gehen wir zum Attila. Oh, Können wir brennt. dort landen? Personalisierte Wo? Waffenkiste gesichtet! Oder ist das noch in der Zone? Ja. Mit der Nein. Waffe, Dingsbums? Nein, das ist, glaub nicht in der Zone. Oh, shit. Nein, nein, das ist außerhalb. Ela acabou de Landa cair nem pra meu. Gegner bei dir, oder? Ju. Tu nem tava aqui, velho. Komm da, Meier, in das Haus. Zu diesem Wegpunkt vorrücken! Wo bist du? Ó, gente, viu? Dort, es ist. Markiert. Nein, das sind sie nicht. Boah, was ich nicht check, ist, wenn wir den Fallschirm dort Sind dort. kapern. Zu dem Sammelpunkt dort Kreis. Geil, ja. Habt ihr gesehen, wo ich markiert habe? Punkt 2 sind Gegner. Oh nee, die Markierungen sind so schlecht. Digga. Cadê tudo e taruga? Ist die bei mir, Meier? Ah ja. Geil. Nossa, macabro, né? Ich hör Schuss, Meier. Ich hör Schuss. Ich hör Schütz. Hast du Plates gefunden? Nein, oder? Ah, ich glaube, da läuft einer auf. Não, velho. Palhaçada. Ich bin Bist gerade du das? runtergelaufen. Ich bin gerade runtergelaufen. Gehen wir weiter, komm. Gehen wir zu dem personalisierten Personalisierte Waffenbox Dingsbums. Da draußen wimmelt es von Zielen. Konzentriert euch. Irgendwo Schuss. Hauptsache, wir sind komplett getrennt von unserem Squad. Ja, ich bin ja auf dem Aber Weg genau. zu euch. Ich glaube rechts schießen sie. Vou Nein. matar não. Personalisierte Waffenkiste aufgeklärt! Also deine Schritte sind anders laut. Ja, deine, ja. Also, ja, das Gefühl, ist Gegner als Ja. du. Acho que tem dois. Ó, um ali, ó. Ui! Wir haben eine Kann man runter. Position. Ist auf eurer Karte markiert. Und hat die Ai, die na minha mehr cabeça, Zuschauer wie du? Cachorro. É Ist ja auch am Streamen. Nein, leider nicht. Ich bin am schlechtesten Multimillionär. Wo ist die Platte gefunden? Oh, Bro, kannst du mit die dir sind auf der- auslehnen? Die sind auf der Auf Brücke, der Jungs, auf der Brücke sind Der sie. Bruch, der Bruch. Warte mal, wie kann ich die Platte geben? Du musst Touchpad gedrückt halten und dann auf Platte und dann R1, Hast du ja angelegt. R2 oder R1. Isso. Não, Ey, velho! merci, Bro. Achtung auf der Bridge, ja. Ja. Feindliche Einheit in Sicht. Oh mein Gott, oh mein Gott. Oh, das ist ein Panzer, Alter! Alter! Ja, oder was willst du gegen einen Panzer machen, Alter? Ja. Etwas hast du ja einen Pionier. Ja, ich bin der Pionier, der tot ist. Ah, was wirf ich da, Alter? Bro, vor uns sind sie gerade rechts, sie haben etwas geworfen. Links. Da hinten. Hinter uns landen sie auch, der Mob. Hinter uns nicht gut. Oh ja, oh, die kommen. Ich gang unter die Brücke, ich gang unter die Brücke. Ah, nicht offen. Komm unter die Brücke. Bin tot, hinter mir. Ah, ist zu schwer. Ich glaube, nicht, ich bin ja nicht gemacht. Sind zwei. Para a última rodada. Hallo. Eu não jogo outro. Jogo aqui. Tá com água. Der Gabi hat einfach gefilmt, wenn er an mir vorbeiläuft. Erbitte Echtzeitüberwachung über meiner Vor einer Position. Viertelstunde. Roger, kommt. Alter, die sind alle da oben auf dieser Brücke, Alter. Bleibt wachsam. Ihr wollt nicht im Inferno gefangen sein. Ja, Bescheid, wenn ihr die Runde fertig habt. Ja, ich lebe nur noch, also von dem her. Ah, soll ich Gabi? Gabi? Ah, der ist wieder im Chat. In-game. Legal, né? In-game. Ah, da ist ein. Stark. Die Hälfte des Gefechts ist vorbei. Legt einen Gang zu. Remo? Ist der Remo auch noch? Da geht's. Für was habe ich jetzt einen Defibrillator dabei, Alter, wenn mein ganzes Team tot ist? Alter? Der Gabi hat kein Discord. Okay. Darf man mit dem Game chatten? Ja. Ja. Ich glaube schon, oder? Ja. Ich bin schon drinnen, glaub. In beiden, oder Gabi? Wieso kannst du eigentlich doppelt machen? Was? PC. Ich schwör. PC. Wer will? Der hackt dich, danke dir. Das ist Ja, Anti, lass uns stirbst einfach schnell. Ey, Und du willst. Was? Remo, das ist ein Grind! Hä? Aha, okay. Tu dich mal melden wegen Cheaten. Einer hat einen Panzer. Also schicke ich euch möglichst schnell Melden. Panzerabwehr. Belästigung. Beleidigender Textchat, beleidigender Name, beleidigender Sprachchat, Cheating. Caraca, Kommst du überhaupt dort noch weg? Oder? Und du? Kommst du überhaupt rauf? Oh shit. Da schießt etwas an dich. Ah ja, Die da ist Arschlöcher er. brennt. Jawohl, jawohl, jawohl. Oh, Maschine. Aber Achtung, Feuer. Maschine. Oh, eine Maschine. Eine Maschine. Eine Maschine. Da kommst du gar nicht rauf, Kollege. Ja. Ah, doch. Voll unlogisch Spiel. Oh, da ist ein. Ah nein. Doch. Da, ali, ó. schnappt er sich Zeugs. Isso aí. Knippo. Wie in Fortnite früher, schön im Busch. Fortnite. Ich hab nie Fortnite gespielt. Forknife. Ah, não, mas Links, links. Beim Hügel, beim Fenster. São dois, são Ihr dois, seid são der dois. beste Beweis dafür. Kontakt! Feindliches Nicht schießen. Nicht schießen. Nicht, Nicht wenn du sicher schiessen. bist. Nicht schießen. Nur wenn du 100% hast. Oh, Oh mein Gott. und tot. Oh nein. Tá muito Lauf. ruim, velho. Tá muito Lauf, ruim. Forrest! Lauf! Não, sai desse jogo, senão. Achtung, Fio. Vor, Oh, vor geradeaus! dir. Vixe, Maria. Vor dir, Gegner. Hey, gar nicht. Redet nicht! Ganz ruhig. Ja, hättest du jetzt anstatt What? orange Tarnung eine grüne? Ja, ich weiß. Kann ich auch noch sagen. Oh, sorry. Noch vier Squads. Oh, da Dänen sind ganz viele. Dein Arschloch brennt. Du hast vorher auch einen gesehen. Links wäre noch eine Panzerplatte gelegen. Ai, que viagem. Was ist das für ein Dildo? Vamos jogar aquele outro jogo lá? Beleza, terminou. Ah, fuck, ich bin an den Stuhl gekommen. Nur drei? Wir sind Top 3! Stark. Ohne einen Kill zu machen. Hey, ich habe sechs Kills! Stimmt doch gar nicht. Du liegst. Weil das Cheat. Der liegt immer, ne? Was? Nur noch ihr und ein anderer Squad. Was? Bringt es zu Ende. Noch zwei. Oh, Top 2. Top 2. Schaffst du es? So. Oh, da win. Dort, geradeaus. Schön. Oh Nein! Oh nein! Wieso hat er nicht abgedruckt? Ja, Oh schieß, nein. nein! Oh Oh nein. nein. Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh mein Gott. Oh mein Gott. Du schaffst Oh. es. Oh mein Gott. Nein, du schaffst es nicht. Ja, Thema, Mann. Aber gut gemacht. Hey, Gut zweiter gemacht. Platz, sieben Kills und sechs sind nicht davon gemacht, glaube ich. Boah. Eure Seite mal besser. Also gehen wir jetzt aus dem Discord raus, oder wie? Ja. Ja, wir immer. Ja. Da mit Discord extra installiert, aber ja. Ja. Ingame Chat. Hallo? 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 Hallo. Hallo? Hallo? Hallo. Fabi? Ja, Ja, hallo. stopp da mit Discord ab, ich sag's dir. Ja, ich bin gerade dran. Ich bin gerade Hallo, hört ihr mich? dran. Jo! Ich bin Hallo. ja dran. Hört ihr mich? Nein! Jo. Hallo? Hallo? Ah, ja. Hört mich jemand? Hallo? Hallo? Alter, Jungs, redet mal! Attila? Hallo? Hört ihr den Attila? Wer ist am Wichsen? Hey Attila, Ja? ist das eigentlich okay, dass du so viel paffst? Nein, Alter. Oh ja, stimmt. Warte, ich weiß noch, was er mir gesagt hat. Ja, er hört jetzt auf, so dies, das. Alter, Ah, es wird nicht da. immer wie schlimmer, Alter. Wie kannst du das mit deiner Es wird immer schlimmer. Fitness ja, vereinbaren? Es wird einfach nicht mehr, Alter. Ja, wie kannst du das mit deiner Fitness? Spielt jemand Pionier? Ah ja, der Mike. Also, was muss ich machen? Muss ich Discord auf der PS runterladen? Ja, fix, oder? Nein. Doch, kannst. Das ist am einfachsten. Ja, aber auf der PS ist Discord schon drauf, du musst es nicht runterladen. Ah, ja. Cadê a nossa casa? Du musst nur auf Ja, Gamebase. jetzt höre ich euch wieder. Sorry, ich bin raus ins Menü. Ja, was haben Sie gesagt? Auf Gamebase hast du ganz unten Discord. Cadê a nossa casa? Será que ela vai estar lá? Gamebase, hilf mir. Dort, wo Sprachchat auch und so ist, dort, wo deine Freunde online sind. Er hat doch keine Freunde. Wenn du einmal PS-Taste drückst, Aha. hast du Nach Mitteilungen, Ah, da, nach der Gamebase. Glocke, Gamebase. Und ganz unten ist Discord eigentlich. Aha. Der komische Controller mit den zwei Augen. Aber ich mach das nach dem Spielen, hä? Ja. Ja, ist okay. Ja, Attila, kannst du mir den Lead geben? Nein. Ich höre da gewisse Soft-Disses raus, Alter. Aber ich höre den Attila wirklich nicht. Ja, den Attila. Mega Ich leislich. höre den Attila auch nicht. Was nicht? Attila? Ich höre mega leislich, leislich. Attila. Ah, gebt mir alle Waffen. Oh. Ist ja gelandet, gar nicht checkt. Alle Waffen, Alter. Hey, wer kommt da wieder mucken, Alter? Also, die Güler, Alter. Ja, Alter, was? Bist einfach Pionier. Hey, wenn jemand einen Tresor sieht, kann Bescheid. Nein, das ist meine. Das ist dann. vorne. Bei mir. Du hast auch einen? Ah, der ist offen, okay. Kannst du dich für Leute machen, Attila? Gut, das. Leute, mich Leute machen. Ja, du bist Ja, mega leislich, leislich. ja. Ja. Schon. Sei nicht so schüch. Ja. Geil. Ich bin die ganz beleidigt. Oh Gott, ich sehe alles doppelt, Alter. Oh Gott, Alter, das wird lustig. Hey, Mann. Hast du voll einen im Goal, oder was? Ah, die hat drei im Goal. Wo ist der Tresor gewesen, Attila? Oh, ich Ja. kann Schuss. Ja. Bei wem Schuss? Hallo, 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 hallo. Die hörst du nicht in deinem Kopf, Bro. Bin ich jetzt Leute? Was ist das für ein Koffer, Alter? Bin ich jetzt Leute? Nein, bist nicht wirklich Leute. Weiß auch nicht. So, du so Und jetzt? leislich bist. Nein, ist immer noch genau gleich. Und jetzt? Ist immer noch gleich. Ja, es ist ein bisschen besser. Und jetzt? Was redest du, Alter? Und jetzt? Genau gleich. Red nochmal. Hallo? Doch, schon besser, oder nicht? Bisschen, ja, Ja. ein bisschen. Ganz wenig. Hm. Hey, Oh, das Remo, geht ja spielst du mega. auf der PS? Mhm. Voll. Wie mache ich Rucksack? Doppeltap. Touchpad halten. Ah ja, okay, jetzt sehe ich's. Ich kann upgraden. Ach, kann man im, Okay, sehr gut. Boah, check Sehr mal, check. geil. Ah, Nicht, Alter. So kann man upgraden. Wie kann man upgraden? Legende. Ja, lang aufs Touchpad und dann kannst du mit X Upgrade machen. Jungs, Also wenn's Ja, das richtige Kit musst du haben. Ah, das findest du in der Kiste, oder wie? Ja, also es ist so wie ein Päckchen. Hey Jungs, da fliegt einer. Da hinten. Hab ich gehört. Wo markiert? Mit L1? Richtung Norden. Oh, das ist noch ein bisschen relativ weit weg. Jungs, hat Dings Bei den Bombe. Silos. Ja, weiter hinten, weiter hinten, weiter hinten. Okay. Was Scheißegal. muss ich an dieser Kiste da machen? Ich muss es machen, ich hab Bombe. Warte schnell. Ah, WW-Kit. komm da hin. Komm jetzt, mach das, ich stech dich ab. Ah. Alter, ist ein Messerkampf oder was? Ich hab Drohne aktiviert. Was ist das jetzt da für ein Kit, Alter, wenn ich da am Boden gehe? Das PDW, ist, was ist PDW? PDW. Warte, komm schnell mit. Da hinten hat es ein PDW gehabt. Das ist ein Saulärm da. Ey. Ja, was ist das für ein Lärm, Alter? Da ist ein Karabiner. Da hinten hat es ein PDW gehabt. Susto que eu levei. Não, pera. Eu tinha visto todo destruído. Ist das so MP? Nein, was ist PDW? Oh Alter? fuck, das ist ein LMG. Aber. Que loucura. Ah, das ist ein Eu tenho MG-Kit. que salvar, eu acho que. Okay. Ah, warte, Das kann ist ich auch mich LMG. upgraden? Ah, okay. Präzision. Oh, Alter, was ist passiert? Jungs, Ausrüstung kommt, Jungs. ja. Agora tá aparecendo pra mim. Mobile Deckung. Ah, jetzt habe ich nochmal können upgraden beim Sturmgewehr. Da jetzt noch ein Luftschlag. Nehmen wir mit. Vou mostrar, tô gravando. Wo ist der Ati? Ah, da. Jungs, Hast du die, mitgenommen, Remo? Jungs, die Mission müssen wir machen, dann bekommen wir Panzer. Okay. Oh, wie nimmst du die Missionen an, Alter? Wenn du auf Karte drückst, kannst du oben Missionen auswählen. Ah. Kommen wir zu Also dem auch. Werk. Ja. Achtet auf euer Tempo. Ihr dürft während der Kalibrierung des Senders nicht zu schnell sein. Ok. Hã? Alter, Da wieso? kommt der Muni. Mudei? Wieso hat so immer so kleine Tornados? Alter? Da ist noch Panzer. Ich kann alle fünf Panzer, sonst hätte Ich habe acht. Nein. Ich habe eins. Sechs Panzer. Ai, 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 faz aí. Ich habe gerade Muni geholt, wenn jemand was holen. Was? Sechs? Alter, wieso hast du Ja. sechs? Weiß auch nicht, Alter. Also, Mir steht Nein, ich habe fast alles aufgelesen, sorry Ati. Ja, das ist normal. Bro, was habe ich da Ja, für ja, Raketenwerfer? Wer hat Alarm ausgelöst? Achtung, Packpunkt runter. Passt auf. Das ist nicht der Schlag. Wo kommt der? LOL! Ich hab Gegner getötet! Gegner hinter uns! Gegner hinter uns! Wo pingen? Dort hinten. Ah, da. Wo? Ah, bestätigt. Die sind in meine Mine reingefahren, die Idioten. Ist nur einer gewesen. Jungs, sammeln da! Bei mir sammeln! Wir holen uns jetzt einen Panzer. Also komm, Wo bist da hinten. Ok. Oh, der Ring kommt, hä? Ja. Der Ring kommt, Jungs. Der Ring! Lenkt das? Weiss nicht, passt auf Gegner wird auf. Knapp. Já? Wird scheiße knapp. Doch, wird Passt schon aber auf Gegner auf, die sind irgendwo dort hinten gewesen. Ja, es wird heavy. Au. Ati, bleib du, wir laufen schon mal, Jungs. Cuidado. Oh, Liest du uns auf der Straße. Não tô preparada pra concentração. Ich kann ihn. Einsteigen, einsteigen, Oh. Jungs! Não. Warte, warte, Steigen warte, ein! warte. Alter, was laufen die vom Panzer weg? Ich bin drin. Gut. Dort. Sind alle drin? Ja. du? Ja. Jungs, ganz wichtig. Panzer halten nicht so viel aus wie im richtigen Game. Ich kann flicken, oder? Ich auch. Pionier kann flicken. Ja, ich muss da schnell aufladen, weil ich schon rumgeschossen Oh, habe. dort ist Contact. Eu tava pensando em fazer isso aqui em frente ao muro. Nein, ich kann nicht können pingen. Okay. Aber dort bei der Antenne. Wir gehen Porque dort eles hin. não bate. Links sind auf jeden Fall Gegner. Tipo isso daqui. Tá ficando demais. Ja, ich sehe sie schon. Aí. Beim Waffentrupp, oder was? Tá bem. Dort im Auto. Dort Ah, nein, hinten. sind sie weg. Ping mit der L1, wenn du siehst. Nein, ich meine, den Panzer bist du mit Pfeiltasten bei mir. Mit? Mit Pfeiltasten gegen oben ist bei mir, wenn ich im Panzer bin. Ah, Mir okay, auch. das ist sorry. voll. Also in einem Fahrzeug ist bei mir immer Pfeiltaste und sonst ist es L1. Ah, das ist schon 20. Mann. Maschallah. Versteht ja auch kein Mensch. Ai, meu Deus. Oh, dort Links, ist... links, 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 links. Der macht, glaub ich, Artillerie-Dingsbums. Ich kann ein bisschen Ja, down. Achtung, Oh ja, Luftschlag Luftschlag. im Zielbereich. Einer auf dem Dach. Einer auf dem Dach. Deixa eu fazer tacar um peixinho aqui pra nós. Você quer peixe ou o que mais? Ich mach Luftschlag. Ja, Auf eine Stunde. Kannst du aus dem Panzer? Nein, ich bin schnell ausgestiegen. Aha, einen. sehr schön. Da. Komplett tot. Einer ist rechts am Fenster. Kannst du pingen? Ah, Jetzt ist ja, Sniper ist von besser. hinter uns am Hügel. Achtung, hinter uns oben am Hügel. Ah Fahr ja, geradeaus, seh ich. Fahr geradeaus, fahr geradeaus. Fahr Aus! geradeaus, Bro. Oh, das ist schade. Ganzes Das Gott, ist schade. Gott am Arsch. Ja, das tönt nach Ziggy, hä? Ja, das tönt nach Ziege. Seht ihr den Kill? Der hat wahrscheinlich der Gabi gemacht. Ja, jetzt habe ich grosse Schnurren, nachher treffe ich gar nicht mehr. Gehen wir in Discord. Ah, warte, das muss ich auch noch machen. Hä? Muss ich auch Account und so zuerst machen. Das habe ich schon gemacht. Ah, das hast du ja. Warte, nein, das habe ich vorher beim Rauchen gemacht. Aber ich, wenn ich jetzt Start drücke, höre ich euch nicht mehr. Aber ich lasse einfach weiterladen. Hä? Mhm. Wir gehen schon in Discord. In welchen gehen wir? Gehen wir Leute uns doch einfach gegenseitig an, oder? Also wir können auch, ich muss einfach wissen, wie die Gabi heisst in Discord. Ja, wir laden ihn ein bei uns, dort wo wir immer drin sind, oder? Ah, wie heisst er, ja? In unserer Dreiermitgliedschaft. E amanhã a gente faz isso. Ah, jetzt läutet es einfach auf meinem Natel, läutet es einfach. Cara, a gente não pode dormir. Hallo! Hallo! Also ich Hallo. denke nicht, dass die Gabi das so schnell schafft, bis es jetzt spät losgeht. Also. Weil wir wissen nicht mal, wie er heißt auf Discord. So, jetzt ist Wieso Discord höre ich verknüpft. Não, vai Muss demorar. Ich höre den Gabi auch. Vai demorar. Du kannst noch mit ihm reden, Attila. Ja, Gabi, wie heißt sie auf Discord? Gabriel 8 mit IJ. Aber wieso höre ich den Vai Gabi? amanhecer, Muss não vai irgendjemand. dormir. Warte schnell. Freund Also, im einladen. Ingame-Chat. G Ja. A Nein, B nein, aber wir L. hören ihn in-game. I J E L. Aber auch uns, Acht. das ist voll komisch. Ah, Ah, warte, ich muss zuerst noch als Freund zuweisen. da kommt ja kein Mensch raus, ey. Nein, also wirklich nicht, gell? Wie kann ich da bei Discord Freunde finden? Ah, Freunde. Alter, Freunde zufügen. der, wo alle zu Discord zwingt, weiß nicht, wie man Freunde findet. Gabi, ich habe dich eingeladen. Essa parte aqui? Soll ich sie jetzt auf der. Kriege ich sie jetzt auf der PS? Search, ja. X, oder? Aber nicht E bekommen. aqui, ó, onde não tem essas duas. Essas travas aqui. Nein, habe ich nicht bekommen. Das ist nicht. Que daí a porta. Server werden hier angezeigt. Hast du auf dem Natel auch Discord? Ah, willst du mich essen, Alter? Oder sonst lad mich schnell ein. Ich heisse Punkt Attitwitch. Das ist ein Punkt und dann Attitwitch. Doido! Aber warte, Jungs, ich zeige euch, wie das bei mir aussieht, man. Das sieht richtig komisch aus. Ah, das hat bei mir auch ausgesehen. Das kann ja nicht richtig sein. So, schaut schnell auf den WhatsApp. Alter, geht's jetzt schon los? Ihr nähert euch Ja. dem Funkfenster. Doch, so sieht das aus. Alle feindlichen Einheiten im Zielgebiet. Kannst nicht ganz raufgehen, ist nicht ganz oben bei den Er muss auf direkte Sprachchat gehen und dann sollte er die eigentlich. direkten Sprachchats. Komm mal dort. Meier raus. Ah, ich Kläranlage. bin am Rauchen. Okay, wir gehen ganz hinten raus, wir gehen ganz hinten raus. Hey, ich Ah, ja, hab's nicht raus. anbekommen. Nächste Runde, ja. Hast du dir gegeben, Attila? Ja, super. Bist jetzt nur du Ich im kann nochmal in den Gruppenchat? Sprachchat, aber. Sie kommen Aber nochmal da zurück. bist Ja, ich weiß, das ist es. Ah. Dá pra pegar? Eu acho que dá pra pegar. Gegner genau neben uns! Ich habe alles verschossen, ich bin tot. Lexi Hartmann. Salam alaikum. Ich spiele richtig scheiße. Gerade. Oh, links von mir, Remo. Unten am Berg. Ja. Einer habe ich gehabt. Da, schau. Genau vor mir. Dort, wo ich jetzt verreckt bin. Oh, der hat Waffe. Oh mein Gott. Für eins, ja. Schwierig. Oh, nochmal einen vorne dran. Alter. Durchladen und entsichern. Lieg einfach an. Schieß nicht. Die kommen nochmal, oder? Ja. Ja, 20 Sekunden. First Deploy, aber schieß einfach nicht, Bro. Ich den mal höckeln. Ich bin da auch gelandet. Bei mir ist, Alter, was ist das für ein Hot Drop da, Mann? Achtung, verbündete Einheit kommt zurück. Einen Oh habe nein. ich, glaube, mitgenommen. Eben tot, Jungs. Hast du sie genommen? Mhm. Wir sind ur viel. Es ist Achtung, ur bei dir viel. ist einer. Achtung. Aber die Jungs, wenn die dort droppen, Alter, das ist voll, Jungs. Wieso machen die das? Da, Ati, du bist am Arsch. Zwei Stück. Ich habe einen! Ja, du bist am Arsch. Nein, ich lande nicht dort. Ja, geh mal dort hinten, ja. Das ist gar nicht so. Ah, ich bin richtig. Ah, Alter, was für Lags. Ah, ich höre wieder Schritt. Ja, ich hab auch gehört bei dir irgendwie. Er kommt rauf. Na, du Hurensohn. Oh, Alter. Remo, Kopfschuss gegeben, 100, Land. 115 Schaden, aber geht nicht down. Oh. Ah, das ist wieder knapp mit der Zone. Du, Meier, links. Nein, egal. Land das Land. mit der Zone, Alter. Da, Land da. Ah, Ich will den nicht in Ruhe können rauchen. Plate. Ist gar nicht so laut, das Ding, Alter. Damit hier auch keiner gehört. Alter. Você fala. Remo, ich lande gerade bei dir dann. Hä? Ja, das hat eigentlich. Aber Jungs, die Häuser da sind verbuggt, nur dass ihr es wisst. Okay, da durch Ja, die Decke. da springst du durch Fenster und so. Ah ja, Alter. Das ist wirklich verbuggt. Alter, was ist mit diesen Häusern? Du kannst nicht mal in den zweiten Stock. Die Häuser sind schlimm, Alter. Oh, Alter, nein, Bro, was ist So wird mir schlecht, Jungs. Ja, Alter, Ah, wirklich, Alter. Ich muss weg von da. Diese scheiß Häuser hat's auch praktisch nicht, Alter. Alter, ich kann nicht mehr säckeln, Alter. Willst du mich essen, Kollege? Helikopter über uns. Ah, die sind alle verbuggt, hä? Ja. Ja, ich komme nie rein. Ich komme einfach weiter, Alter. Was ist das? Komm, wir gehen hier hin. So Sachen sind im COD nie gehabt, Alter. Hinter uns! Alter, kann nicht sein, Alter, dass wir jetzt schon Oh. Gegner haben, Alter. Pior. A gente caiu em cima da caverna. Wo ist er? Ich weiß nicht, irgendwo dort hinten. Ich habe noch nur eine Piste, ja, ich sehe ihn da. Ah ja, gerade bei dir vor dir, Attila. So, ich komme da nicht rauf in das scheiß Gebäude. Alter. Ich bin mehr, ich bin mehr. Ahnen? Sehr schön, Mai, hol mich rauf. Oh, da nochmal ein. Einer ist bei mir, einer ist bei mir, wo ich lieg. Und einer ist down dort draussen. Ah ja. Ich lieg da. Zone kommt, Jungs, hä? Nehmt die Hände in die Alter, mit der Piste genommen, Mann. Sagen wir einfach, ich bin der Beste. Oh fuck, von rechts nochmal ein. Haben wir alle? Nein, Weiss Mann, es nicht, bei mir ist einer. Dort, wo ich verreckt bin, ist einer. Ich bin weg. Die Gegend ist so behindert, Alter. Alter, da landen wir sicher nicht mehr. Wieder Einsatzpunkt! Da drüben! Jungs, ist so schlimm in dem Chat. Ist Discord so Nein. viel besser. Ist schon besser. Aber ist Schon egal. besser. Der Attila ist vor allem mega lässig, so. Achtung, Rücken. Ich kann fast. Meier. Alter, ich häng. Ich häng! Alter, häng! Gang in Deckung hinter dran. Du, sliden. Ja, sehr gut. Dann hinter der Container, ja genau. Bin ich da sicher vom aktuellen Einschlag? Denkst nicht, hä? Ich denke auch nicht. Das Witzige ist auch, ich komme da nicht mehr raus. Oh. Es zieht mich die ganze Zeit zu hinten. Nein, ihr lauft dort gerade weiter Richtung Zone, weißt du, dann bist du der Enko. Alter, wieso ist das denn da oben? Geh einfach allein, wenn du Glück hast, ist da niemand. Einfach Richtung weißen Strich. Oh, Ja. oh. Nimm's Wasser in die Hand, Mayo! Aber. Er dreht recht, nein, bleib unten, das ist auch Gegner. Lauf runter. Und drück lang R3. Dann hast du das Messer. Ja, weiß. Ja, jetzt musst du offen. Aber da links hast du Gegner, musst du aufpassen. Mayo, am besten arbeitest du dich dort an. Dort kannst du uns überholen. Bin ich nervös, hey, wenn wir so viele Leute zuschauen. Hey. Nein, musst nicht. Weißt du, wie oft ich schon reingeschissen habe? Also. Gaga, der unsere gestern unser erstes Sieg versaut, ja. Nein, was ist passiert? Er hat veraimt. Alter, wie weit ist das weg? Ey? 190 Ja, Meter. das ist schon weit. Geht auch nicht. Ja, gang weiter der Zone entlang, das ist schon gut. Das ist gut, dann ist es genau in der Zone drin. Perfekt. Nimm da mal die Waffe langsam, ich höre schon Schüsse. Ah, das ist eine Explosion, gewesen, chill. Was hat er laufen? Eu ia cortar aquelas árvores ali, mas. Da oben Ah, sind das ist viele. links. Links? Ja, das ist links. Tá vendo? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Langt das überhaupt noch? Ja, Ja. das hat schon Du lange. kannst du mal da deine Ah, Waffe das, holen. ah, das Achtung, du hast einen Gegner. Gegner vor dir, Mayo! Ficken! Digga, willst du mich verarschen, Mayo? Ja, das ist nicht COD, Alter. Battlefield ist nicht so einfach. nur. Doch, wenn er ihn von hinten gemessert hat, hat er ihn gerade Ah, runtergestochen. das habe ich doch gemacht. Nein, das ist von der Seite, weil er sich weggedreht hat. Ah, Alter! Das, Nein, jetzt hast du ein Highlight kassiert. An diesem Stream. Alter, Mann! Ich hab gemeint, ich hab da vorhin da abmessern, Mann. Clip erstellen. Ich probiere nochmal Discord, vielleicht kriege ich das an. Ich höre euch wahrscheinlich nicht mehr. Ich hab gedacht, ich kann den schön von hinten abmessern oder so abstechen. Geht das nicht oder geht das schon? Das geht schon, du musst genau hinter ihm sein. Alter. Was für ein Scheiß, Mann. Bin doch hinter ihm gewesen, hey. Nein, ich höre dich nicht. Ah, jetzt höre ich dich wieder, Remo. Ja, hallo. Du mich nochmal anleiten, Discord. Was muss ich machen? Weil das unten, das funktioniert irgendwie nicht. Geh mal auf Game direkten Base. Sprachchat. Siehst du da irgendetwas, wenn du draufklickst? Dois. Also bei Mitteilungen. Nein, geh auf Gamebase und dann ganz unten auf das Discord-Zeichen. Ja. Nein, nicht, Bro, Und leer. dann direkten Sprachchat. Geh mal da drauf. Hast du nicht direkt den Sprachchat? Wenn du Nein, auf das Discord habe ich, bist. das habe ich alles nicht. Ja. Ah, doch, direkte Sprachchats. Doch, Entschuldigung. Und dann da drauf. Ja. Direkte Genau, direkte Sprachchats Sprachchats. werden hier angezeigt, aber ist nicht. Ja, muss, Ja, weil wir jetzt nie nicht drin sind. Aha, wenn ihr drinnen sind. Okay, macht mal einen. Aber ich bin ja eh kein Kollege von euch auf Discord. Warte, komm, ich mach das auf dem Handy. Vorher auf dem Handy jetzt besser ausgesehen. Hallo? Remo, Hallo? wieso hast du mich jetzt einzeln angerufen? Ruft gerade in die Gruppe noch. Ja, ich weiß auch nicht was. Aí sim. Tritt einem Server bei. Discord. Ah, warte schnell, da kann ich vielleicht den Remo einladen. Remo, wie heißt du auf Discord? Attila, sag ihm schnell, wie ich heiße. Jo, hier in-game. VCNX mit 2 E. Oder Mayo Zwei E. 44. Einladung kein. Über Benutzernamen hinzufügen. W. Mit V, mit V. VCNX mit 2 E. Oh Gabi, du bist Gruppenleiter. Oder Sprungleiter. Meier, wie heißt du? Meier 44. Was ich sag's dir. Na egal, Bro, machen wir nächstes Jahr. Du bist Sprungleiter, du bist Sprungleiter. Ah, bin ich Sprungleiter. Ja, muss jetzt raus. Jetzt Wo raus. gehen wir raus? Raus, jetzt, wir sind am Schluss. Kläranlage, hä? Gehen wir da. Kläranlage. Kläranlage, oder? Ja, Ja, voll. das ist unser Hotspot. Oh, zwei Stück, hä? Aber vorne, ich lande hinten. Oh, nochmal zwei. Ah, sie sind genau in der Mitte, Jungs. Da landet der Hinten ist Team, voll. Ja, wir gehen links. Von hinten kommen sie auch, Achtung. Also schnell hinter Kiste holen und dann rein. Einer ist vor mir. Ich komm dir helfen. Wo bist du? Ja, mir ist gerade da Bei drin. mir ist ein. Alter, willst du mich essen? Da hinten ist low. Alter, der hat so wenig Leben noch gehabt und ich verrecke, ey. Ich muss lang nachladen. Ein LMG kommt von hinten. Ja, hinter dir. Adi. Schön. Schön. Komm rein. 10 Sekunden komme ich rein. 5, 4, 3. Fica aí, eu não vou cortar, não. Plate die Adi, wenn du kannst. Kann nicht mehr, ich habe 18 Schüsse, Alter. Verbündete Einheit kehrt in den Kampf zurück. Was sollen wir ran? Ah, o tronco sumiu. Ja, wir gehen nochmal da, Alter, rein. Aber ein bisschen weiter hinten landen. Sumiu. Não. Ah, der kommt bei mir wieder rein. Ach, die Kacke, Alter. Opa, silêncio, silêncio. Ach mal, hier ist einer. Nein, dort hinten. Du siehst und du samst du. Ich gehe einfach da hinten rein. Und dann komme ich zu euch führen. Die sind auch nochmal gelandet dort hinten. Oh Gott, gerade bei mir, tot. Oh Gott. Ja, da ist einer. Oh, sorry. Einer oder zwei? Einer bis jetzt. Ich habe nur Pistole. Meier, dann mach du Anchor und gang dafür uns holen. Alter, was ist das Fallschirm da? Achtung. Ja, da hast du ihn. Fuck, hinter mir! Renn, Bro, das wird nicht mit Pist. Renn. Renn, ja. Renn weg. Martin, dann schauen wir nach. Ja, der mich finisht. Ein bisschen rutschen. In den Büsch verschwinden und dann hinten runter. Ja, jetzt gehst du rechts. Tá doido? Schau mal, der Da Druck kommst du alles an. auf Mayo, hä? Tá maluco? Mayo, lies mal her, wenn einer vor dir ist. Ich habe nur eine Pistole. Ja, Gang noch über die Straße, weil da können sie die vielleicht holen. Ich steig nochmal ein. Dann gang du gerade auf Wiederbelebung da hinten. Nein, ich mach Ego. Und hol uns erst Loot. A gente tem que fazer aquele caminho, né? Oh, Alter, kann ich mal durchs Gebüsch laufen. Ein Gebüschli. Tem que Shit! Achtung, er ist gerade gefallen dort, wo du hin musst. Ja, mein, das ist auch einer, holt einer schon die Leute auf. Dann gang da. Aber 440 Meter, Alter. Ja, da. Du bist am Arsch, Alter. Ja, nimm eine Waffe mit, sehr gut. Ja, man, jetzt heißt es einfach laufen. Und das zügig, hä? Zügig. Laufen, laufen. Alter, ich habe Hunger, wieso habe ich Hunger? Ich kann, glaube, einige rauchen, das geht noch einen Moment. Du stellst mal Discord ein. Ah ja, stimmt, das ist eine gute Idee. Warte, ich Also, wie warte, ich heisst mach du Adi? Adi Punkt, Twitch, oder? Adi Twitch. Also einfach der Punkt vorne dran. Oh, Adi Twitch. Oh ja. Nein, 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 nicht schießen. Weiterlaufen. Du bist Häslemeier, du wirst gejagt. Du jetzt auch noch mal einen. Ja, aber vielleicht nicht crouchen. Ja. Alter, muss ich auf Gross- und Kleinschreibung achten, willst du mich essen, Mann? Hat ich, glaube, angefangen jetzt, Gabi, hast du irgendetwas gekriegt? Schnell. Oh, ernsthaft. Ich kann schneiden, du hast das Messer in der Hand. Lecco mio, das ist ein Armeemesser. Aus der Schweiz. Versteck die ganz hinten, Digga. Leck die wie ein Fisch ins Wasser, Alter. Ja. Freundschaftsanfragen, oder? Ja, genau, lern mal das Wassermesser, vielleicht. Ah, das hängt mega. Aber Remo, bist du in einem Chat jetzt drin? Ja, in unserem. Alter, ich komm da nicht rein, Alter, willst du mich? Ja, also, wenn du jetzt von Tag vor angenommen vom Remo. Also ich sehe sein Profil, aber ich kann nichts müssen bestätigen, ist mega cool. Ah, ja, du bist wieder drin. Ja, wir sind drin. Ah, ups. Ich kann hier. Zu der Position dort Ah, vorne. Oh Gott, wo bin ich gelandet? Okay. Okay, da ist alles schon weg, Alter. Ah, ist alles gelootet. Oh, aber den Blatt habe ich gern. Voll nicht, Wo jetzt noch ein Tresor? Sehe hier einen Ausrüstungscontainer. Ich kann die noch nicht hinzufügen, Gabi. Ich meine, ich finde das von keine Ahnung, aber. Weisst, ich sehe wenigstens alles, aber ich kann es wie nicht anfragen. Freundschaftsanfragen. Ah, verifizieren, warte schnell, warte, warte, warte. Vielleicht habe ich auch reingeschissen. Wo hat's der Tresor? Im Ping von 2. Brauchen wir eine Waffenlieferung? Sehe hier eine personalisierte Waffenkiste. Ah, eu terminei uma. Fala aquela, né? Schätze das. Bist du auf dem Nadel, Gabi? Ja, ich bin am Nadel am machen, gut schnell noch. Okay. So, jetzt. Ja. Ô, merda, caiu. Ah, bei mir ist bei gesendet, nicht bei erhalten. Ich hab's dir geschickt, Brudi. Hast du nicht bekommen, gell? Freunde. Freunde, das einfach. Nein, ich habe dir eine gesendet. Ah, Ja, Mann, das gut, Feuer ich hab kommt nichts hinter bekommen. dir, hinter dir. Oh, Amana. Ja, ich muss säckeln. Bei erhalten habe ich nicht, ich habe nur bei gesendet. Ja, ich muss nachher schauen. Jetzt machen wir zuerst mal die Runde. Gönnen wir zuerst. Ja, so die Jungs, was ist der Plan? Was machen wir? Wer ist der Squad Leader? Wo ist der Captain? Hallo? Wir holen da oben den Loot. Der Position dort vorrücken. Okay. Hast du schon geholt, oder wie? Ja. Der schaut nur auf sich. Was, ich schau nur auf mich? Unglaublich. Da ist. Achtung, checkt eure Karte für neue Missionsdetails. Will jemand eine Platte? Ja, ich hab keine. Wo bist Ah, da gehst du im Gabi. Ja. Erbitte sofortige Unterstützung. Sektor markiert. Oh, jetzt habe ich alle abgelegt. Hä? Wo sind sie jetzt an? Bei mir ist drei Was? Stück. Ah. Willst du auch? Ah, não sei, mas Ah, ele não. não chega no portão, mas se Also. quebrar, Das ist mehr nötig, wenn ich. fazer festa. Hast du Ja, danke. Ja, da kommt eine Ladung. Irgendjemand hat geschossen. Ja, der Attila. Stamm Guene. Ja, wenn ein Du bist Wunderscheiß. der Attila. Ein Stamm Guene. Ein Wunderscheiß-Päckchen da. Scheiß drauf. Und wir machen Mission, Jungs. Und wenn mein Liedlein lebt. Jetzt auch ein Feldstecher. 70 Mal sterben wir da hinten, Alter. Ja, Körperschuss. vor uns Gegner. Ja. Oh, Take care, man. Was vor uns? Wo? Am Schießen. Oh ja, auf dem Finger, Dach. Finger, Finger. Auftrag nehmen. Ja, ich kann nichts sehen. Ah, dort oben. Shipwreck. Ist tot? Hannen. Nice. Ja. Ich kann ihn. Nossa, Oder du hast ihn, ja. Aber ich habe dir viel geholfen, Brudi. Ja, ich weiß, ich kann nur einmal müssen tappen. Hinten sind auch noch Leute. Auf mich wird geschossen. Ich der, komme aufs Haus. Ja, ich komme zu dir, Emma. dort hinten. Oh, von links auch noch. Gott verdammt, jetzt könnte die Ah, Panzerplatte da mal aufs brauchen. Dach. ja. Alter, wie hängen kommt man da rauf, Alter? Willst du mich verarschen? Ist die da full Karte oder nur down? Oh, dort hinter Emma. Auf dem Dach. Da oben auf dem Down Dach. Achtung. Ich habe einen Luftschlag angemacht. Oh mein Gott. Ai, Einfach nicht caralho! getroffen. Einer ist genau unter uns, Jungs. Achtung, der könnte raufkommen, da, bei der Zipline. Ja, hinter uns ist eine Zipline. Ja. Wo hat sie? Hannen. Schön. Da auf dem Dach. Brennt bei uns. Dort ist einer. Nein. Einer ist oben auf dem Dach! Nein! Ja, voll. Gabi! Und da sind sie auch. Ja, ist tot. Holt mich. Schnell, schnell, Gabi, ich stirb, ich stirb. Ja, sehr gut. Hadi, Hadi, Hadi. Gut bleiben. Ja, nicht nervös werden da. He? Bin nicht nervös. Gegner, da vorne. Dort, wo der andere gestorben ist. Da auf dem Dach, wo Ja. der auf dem Dach ist, oder? Ich glaube, da hinter dem Dings ist einer. Oder nicht? Boah, da ist nichts, Alter. Wo ist denn seine Leiche? Da ist nichts. Unter uns! Nein, Achtung. Tot. Ah, Noch einer. Er ist hier reingegangen ins Häuschen. Unter uns, oder wie? Ja. ja. Mario, bist du unten eigentlich? Nein, Er ich ist bin tot. tot. Ach, der ist tot. Achtung gegenüber. Ja, ich bin unten gewesen. Er hat nicht raufgelangt. Den Tot? einen habe ich können killen, aber der ist jetzt Tote da hinten. Scharfschütze. Uiuiuiui. Wo kann man den holen, Mario? Ja, nur beim Wiedereinstieg. Da ist Schau mal einer schnell. in der Oh, Nähe. die Zone ist hure klein. Nein, warte schnell, falscher Es Pin. gibt gar keinen mehr. Nein. Hat aber noch von euch Plates? Nein. Nein. Shit, Alter. Es gibt einfach keinen Wiedereinstieg. Lá de cima. Nein, Die Jungs, stimmt. wir halten das im Fall einfach oben. Haben Sie Muni? Ich kann so stehen ein bisschen. Hier, bedient euch. Ich habe genug Muni. Jungs, wenn Laden wir, alle nach. wenn wir irgendwo drüber laufen müssen, ich tue einfach den Smoke. hä? Ó, foi isso mais. Komm, wir halten das einfach da. Ja, Ah nein, ja. wir müssen noch ein Oh, bisschen das in die Zone sniped, führen. Alter. Achtung, Oh Achtung. Gott, Alter. Ja, bleibt unten, das sniped. Überprüft eure Missionen. Aber wir haben ein Zonenproblem, hä? Wenn wir rechts flanken. Wir laufen mit der Zone. Passt auf, zieht Oder euren mit der Kopf. Zone, ja, können wir auch machen, ja. Oh Gott, wird Ja. schon abgeschossen? Você se sentir tá Weiß nicht, von Wir wo. könnten auch da hinten runtergehen. Hinten Wo runter, bist dann du? oh, übers Dach Ah, hinten da, runter. okay. Ja, also, auf. Scheiß Vollstade, Alter. Dann noch irgendwie Blades oder so etwas. Nein, Bro. Nichts. Hab gesmoked. Ja. Schuss vom anderen Dach. Dach Oh, vor. von gegenüber, hä? Wir haben ein grosses Problem. Chillig. Hast du noch Smokes? Geholt, der Wichser, Alter, wo ist er? Zone kommt Links. uns, Jungs. Stehe unter Beschuss! Ich säckle Einer ist einfach, wieder damit einer mindestens vorne ist. Oh Gott, wird abgeschossen. Das macht viel Zoom. Schnell aufladen. Oh, von links auch Leute. Oh Gott, wir sind am Nein, Mann. fett am Ass, Alter. Hinter uns Auf auf dem dem Dach. Dach. Ich kann 47 mit nur noch downen. Hol mich schnell. Achtung links. Er schießt auf dich. Das Feuer rückt näher. Ihr habt nicht viel Zeit, um wegzukommen. Ja, top. Oh, ach du Kacke. Ich hab gesmoked, rennet! Kampfes ist vorbei. Nicht nachlassen. Ah. Ist safe, Remo. Ja, Der Führing ist 400, einfach ja. gerade da. 6 Meter, 5 Meter, 4 Meter. Nein! Fuck! Remo haben wir 4 verloren. Alter, wie du noch antäuscht, Alter. Jo. Gabi, los uns zu. Ja, Schau mir in die Augen. da hast du Ja, noch ein bisschen Muni. schau mir in die Augen. Ich geb dir auch noch Muni. Du hast sicher auch Ja, ich Dings, Granatwerfer, oder? Mit Dings. Mit, links, rechts, ja. ja. Hab ich. Gut. Also jetzt musst du vorwärts machen mit deinem Reden. Ja. Schieß führen. Also wenn wir hier führen, nachher um die Ecke müssen gehen, müssen wir hier alles smoken, mein Junge. Hä? Ich habe keinen Smoke. Was hast denn du? Da, das ist auch Smoke. Ah! Du hast auch Also, Smoke, Gabi. Ja, das muss echt. Ja. Also es zeigt zumindest eine Rauchwolke an bei dir. Ach, Oben. mögen. Oh shit. Oh, Da ist einer. Mann. Nur du Hundesohn. Achtung, Matti. Kommt Oh. einer, der hat mich fett gemessert. Im Gebäude? Der kommt raus Ja. rechts. Jetzt. Ja, da rechts. Wie, Alter? Crazy. Was für ein Bastard, Alter. So, jetzt Discord. Ey, aber sechster Platz, Jungs. Ja, wenn wir schnell in die Lobby gehen. Ja, kannst schnell raus. Alter, ich habe 5 Zuschauer auf YouTube. Mashallah, Alter. Chat, meldet euch einmal. Wer schaut das zu? Außer meine Kollegen. Das sagt das so abwesend, Alter. Ah, weißt du, wie ich heiße, Remo? Ich heiße Gabriel 8 und noch einen Punkt, Brudi. Das ist das Problem. Aha. Ja, super, das habe ich einfach einer Oh, anderen das ist Freundschaftsanfrage Problem. geschickt, Alter. Ja, dann eine andere Gabi angefragt worden. Ja, ist scheißegal. Ja, Der du kann sagst reinkommen. Gabriel 8 Punkt. Ja, jetzt hat's geklappt. Also, irgendwann Benachrichtigung, ah, da, annehmen, annehmen, sehr gut. Also, warte, ich lade dich schnell in den Channel ein. Okay. Einladen. Und jetzt gehe ich hier rein. Mas acende? Wo bist du jetzt drin? Remo? Da wenig. So, jetzt Sprachchat starten. Welchem Sprachchat sind das drin? Nein, warte. Du Ich lade einen? euch schnell ein. Ich lade euch schnell ein. Ich habe hinzugefügt in unserem Chat. Sollte bei ihm klingeln. Ich habe keine Einladung. Du kannst einfach in unsere Vierergruppe, also Dreiergruppe fahren, wo wir zusammen gewesen sind. Ah, Remo hat einen eigenen Server. Wieder beitreten, warte schnell. Hallo? Jetzt, 1, 2, 1, 2, jetzt Ja, bin ich ich drin, höre, oder? aber der Remo hat mich zu meinem eigenen Server eingeladen. Ja, das ist mein Fehler. Das habe ich neu aufgemacht. Ah, okay. Ja, Remo nochmal zurückkommen. Remo, Übung abbrechen. Ah, Chat, das Ja. mit den. So, Jetzt jetzt. ist er bei uns. Gut, Warte, weißt du, was die sorry. Lösung wäre? Sorry, Remo. Ja, jetzt höre ich euch aber auch besser, Mann. Das ist Ey, schon super, besser. um 12:30 am Morgen haben wir es geschafft. Können wir jetzt noch eine Runde spielen? Ja, Ich muss nein, bald ist pennen. mein Fehler, Jungs. Ist mein Fehler, Jungs. Nur wegen jemandem, der nicht auf der PS spielt. Chat. Sonst hat man normale Partyfunktion, wie man das auch Ja. normalerweise hat, Alter. Hoppala, du, da muss man studieren für den Discord. Hey. Hat aber schon gestartet, nächstes Spiel bereit. Doch, es ist jetzt startet. Ich habe angefangen, ja. Ah, gut. Oh, die Map habe ich Hey, gern. man hört es aber wirklich viel deutlicher, Alter, das stimmt schon. Ja. Ja, vor allem der Anti hast du viel. Vor allem mich ist besser. Oh. Ay, carajo. Carajo. Vamos, vamos, vamos. Gustoso. Das ist Ich meine könnte letzte Runde. einmal. Que gostosa, que linda. Ich muss morgen um Streng. 6 Uhr aufstehen. Ey. Kann man frei machen, geil. Ah, du bist ja. Hauptsache ich bin am Zocken. Mars Linda. Papacita. Mamacita. Was ist das denn für Dirty Talk, Mann? Ja, drei Versorger und ein Pionier. Das ist gut. Ich habe bis jetzt nur Versorger gelevelt, ich sollte mal Sturm ein bisschen angreifen. Ich weiß gar nicht, ob das in dem so eine große Rolle spielt. Ja, nein, also am Anfang geht es ja nur darum, dass du ja quasi ein Level ist, weißt du, bei Versorger. Bei irgendetwas musst du ja anfangen. Ja, ist es so. Os amigos dele, aí ele foi comprar um microfone, uma coisa sexy. Sei Ich lá, habe Sex gehört. tudo um Geil, habe ich das Sex? Jungs, ich muss gehen. Avacalhar os amigos dele. Macht euch bereit für den Absprung. Feindliche Einheiten nähern sich dem Einsatzgebiet und müssen gestoppt werden. Folgt meinen Anweisungen. Wer ist am Springen? Attitude. Party Twitch. Sehr gut, dann muss ich nur nicht aufhören rauchen. Achtung! Markiere eine Reparaturstation! Standard. Nein. Cara, eu vou parar. Es geht los, Leute. Macht ihnen Feuer unterm Arsch. Attila, bist du da? Jo. Oder bist du schon vor die Blut? Goppeloni. Nein, noch Ah. nicht. Ich schaue im Stream zu. Ah, jetzt hast du den Stream angesehen, ne? Ja, also, das sieht am Anfang an. Ich muss den Stream jetzt auch an. Das ist ja OnlyFans. Oh, habe ich gerade frisch gesehen. Hat er so ganz verschmunzelt rübergeschaut. Das Oh, Gegner unter uns. Oh nein, ja. Oh, ja. Ja, Gegner jetzt, ja, schon Direkt klar. bei dir. Ey, wir hat's, Jungs. Was denn jetzt? Ja, Mann, bei mir ist einer. Wo bist du überhaupt gesehen? Oben, oben. Hinter dir oben noch immer. Ich habe Angst, Remo. Ich bin nämlich genau bei dir gelandet. Ja, der ist oben, aber noch. Alter, jetzt nichts, Alter. Ich schwöre. Ich habe nichts. Ich habe wirklich nichts. Ich habe nur eine Oh. Piste. Bei mir ist ein. Schieß ab, ey, go! Der hat die auch gesehen. Hinter dir. Nein, Tür! Ich helfe dir. Er kommt jetzt rechts Was wahrscheinlich. ist das, Alter? Oh Gott, ich bin am Arsch. Ich muss weg. Oh Gott, nochmal ein bei mir. Wieso hat mein Messer nicht mehr auf Pistole gewechselt? Quando eles virem, vai Irgendwie ist schon ein bisschen verbuggt, habe ich das Gefühl. Alter, auf einmal habe ich keine Pistole mehr, sondern Messer, da kann ich nicht mehr zurückwechseln. Oh, es hat doch nichts, Alter. Ja, du hast schon Ort ausgesucht. wahrscheinlich. Jo. Es hat da nicht alle. Oh, ich habe Schrittart. Und ich komme wieder. Wow. Ich bin in der Klasse-Theke, Alter. Wie die Nanda bei mir, Jungs, Nanda bei mir. Ja. Wo bist Wo du? ist der Venix? Bis 4. Jungs, aber mein Stream Alter. könnte schon noch leise stellen. Wo ist fucking 4? Ah, dort. Also ich habe dich lautlos. Ah ja, das bin ich, sorry. Ich habe Kopfhörer an, es nicht gehört. Bei mir ist noch Kisten und so unten. Alter, da hat es ja nichts in dieser Tiefgarage. Doch, bei mir schon. Wo? Oben. Feindkontakt in meinem Sektor! Jetzt bin ich auf dem Dach. Nein, ist wieder oben. Alter, wie komme ich denn da ins P2? Jetzt bin ich im P2. Wow. Oh, jetzt haben wir natürlich schon alles offen. Gucken wir mal da über an die Tankstelle. Oh, bei mir wimmelt's von Gegnern. Alter, der kommt auf die Seite, Mann! Alter, ja nur der DMR, Mann. Das ist mir Essen, Mann. Alter, das ist, Ah, ich brauche etwas, was schneller schießt. Jets, das ist unglaublich. Oh, LMG. Kannst du aufwerten? Ah! Bro, was ist das? Ah, X. Okay. Oh, what's the plan? What's the plan? Kommst du nochmal Attila? Ah, ja. Ja. Nein, komm, ich bleib so. Ja, gehen wir mal zum Attila. Nein, nicht zu mir, nicht zu mir, nicht zu mir. Schlechte Idee. Drohne. Jetzt Gegner. Also, ah, ja. Wieso landest du ja nicht bei uns? Ja, Bro, ich hab gemeint, ich lande da hin, weil vielleicht laut. Schlecht. Aber kommt da keiner nach? Bei mir ist ein Gegner vor mir. Bin am Arsch. Aha. Wo bist du wieder, Alter? Moment. Ah ja, ich sehe dich. Não sei o que que eu fiz. O meu não tem, não, peraí. Die gehen, glaub ich, in den Helikopter. Wo vor dir? Aha, beim Leuchtturm. Ja, links vom Leuchtturm ist schon. Ist eben in der Richtung zu dem Baum. Soll ich mit dem Auto kommen? Ah, die Ja, Gruppe sie runter landen vom da. Leuchtturm. Kein markiert. Die gehen in Heli. Hey, der Bazooka. Der Nein, Meier, aber ich. Nein. Haben recht gehittet. Beim Heli. Einer kommt von links, flankt. Oh Gott. Ich habe genau eine Schrotflinte, Jungs. Ich bin nicht so auf Ranged bedacht. Der beste Aim, beste Spieler für die Welt. In der Container? Ans LMG, Meier! Was kann ich da? Kackwaffe. Ich bin am Arsch, muss mich zurückziehen. Achtung, rechts, Attila. Keine Ladung mehr. Fuck! Ich habe einmal gehittet mit der Schrotflinte. Ist ja gerade noch bei dir, oder wie? Oh, Rücken. Jungs, von hinten auch noch. Oh Gott, bin fett gesniped worden, Alter. Ich verblute da. Hilfe! Bin verletzt! Ich glaube, der Rücken deckt Er kommt. Das ist der Neben gewesen, Remo. Oh. Ja, Amen. komm schon. Sehr schön. Er lebt aber noch. O problema é esse local aqui. Nein, du Er ist kann noch das wiederbelebt noch werden. Porque esse Da liegt eine lugar Leiche. tem duas bigotes. Oh, das sind mega viele, Achtung! Einer habe ich. Mich hat's. Ein. Medic! Medic! Ich habe mich umgebracht, es geht nicht. Bist du da? Ah, ich hab gar nicht gecheckt, dass du tot bist. Alter, Attila, warte doch auf uns. Jo, ich muss das schon lernen fliegen! Ah, stimmt. Also gehen wir zum Wiedereinsatzturm. Hat er alle gelöscht? Ja. Sehr gut. Schnell, Attila. Okay, passt. Da hat er nochmal Schuss. Ist jetzt abgestürzt. Oh, ich werde gesnipert. Hau von der ab, Alter. Vor dir ist einer. Achtung, wenn wir dort. Wo ist er? Er ist hinter dem Busch. Ah, rechts von mir. Irgendwo da ist er. Ja, dort. Ja, Da ist dort. einer. Mehr Tappen, Remo, nicht einfach durchschießen. Ja, Bruder, das Visier, Bruder, ich seh nicht mehr so weit mit dem Scheiß. Hast du Muni mehr? Ah nein, ich Dort kann er uns aufholen. Alter, Remo, ganz ehrlich, wenn mich holst, dann links. Also, oder uns. Links. Alles andere macht keinen Sinn, ja. Da. Links, ist ein da. Wo links? Warte, kann ich Ah, tappen? dort. Ja. Boah, ich check immer noch nicht wo. Oh, Das ist ja ein Visier. Dort, wo das- markiert ah, ist. nein, Okay. Komm rein, komm. Machen wir. Oh. Da bölzt's. Ja, schön auf dem Gehweg. Oh, das ist ein Veloweg. Remo, das ist ein Veloweg. Pass auf. Gefährlich, gefährlich. Isso que eu não queria lá pra cima. Mas é perigoso, né? Geht schneller, wenn man zu zweit drin ist. Glaub Ja. schon. Entendeu? Já vão a dinamite lá. Ja, fängst einfach mal an. Jetzt macht's Lärm sein Vater, Alter, wenn du das anmachst. Ja. Jogar uma dinamite. Der Meier soll einfach ins Auto gehen, ans LMG. Ich würde mich ducken. Oh, siehst du, geht schon los. Einfach überleben. Oh, du sagst Artillerie im Zielbereich. Ja, das fickt euch jetzt. Ah, muss nicht sein. Vielleicht ist es ein Gegner im Fall. Hä? Das Artillerie fickt dich doch, Alter, wenn sie trifft, Alter. Ah, der Remo ist schön Movement am Machen. Das Movement! Mein Gott! Remo! Oh nein! Aber Hat gerade noch gelangt. es hat noch gelangt! Ja, ich komm. Pode preparar aí a garrafa. Ich check nicht, wo die sind, Bro. Gar nicht. Personalisierte Irgendwo auf dem Waffenbox Hügel markiert. oben. Vamos cá, sim. Wir müssen einfach mal über rechts, Meier. Komm, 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 komm. Follow me. Schieß auf mich. Ich sehe sie nicht. Ah, weiterlaufen. Ja, rechts durch. Que bicho feio. Landet irgendwo, wo es safe ist. Schwierig. Wo laufen die durch, Remo? Gehen die übers Wasser? Ja, ganz mal zum Attila. Die Attila. Olha, tá vendo? Wo ist Attila? Ah, okay, ich kann zum Attila. Sehr gut. Da ist der Loot, Oben hast du einen. Da. Oh, die schießen mich schon ab. Oh Gott. Nein, dort lande ich nicht. Beim Attila, oder wie? Nein, ich lande da irgendwo. Wir treffen uns an dem Sammelpunkt dort. Marsch! Fühlung zum Feind aufgenommen. Sind wir bei dir Gegner, Attila, oder wie? Mhm, auf der Ja, Brücke. zwei Stück auf der Brücke. Oh Gott, kriegst schon vom Rücken Schuss. Alter Jungs, wir sind am Arsch. Ich probiere da rüber zu gehen. Oh, das gibt auch Todeskommando. Ich probiere da rüber Oh, zu bei mir, kommen. Meier, bei mir, bei mir. Nein. Ja, jetzt von rechts. Wo? Sniped. Sniped auf der Brücke noch immer. Er ist auf der Brücke, er schaut auf Olha mich. ele também. Er probiert mich abschießen. Komm zu mir, komm zu mir. Nein, er hat mich. Er ist gerade vor mir auf der Brücke. Achtung. Alter! Eles devem correr o bolso. Verdammt, ey. Beschuss! Boah, der hat mein Leben genommen fast, Alter. Das ist ja richtig gottlos gewesen gerade. Nossa Senhora. Ich hatte den Sniper, den ich hatte. Hätte ja mal ein bisschen früher können machen. Oh. Oh, oh shit. Alter, fick mich doch in den Knüppel, du Gott, deiner mal Chat. Gabelloni. Also ist der Gabi der Einzige, der lebt, oder wer lebt noch? Nein, Gabi noch. Ich bin komplett geflüchtet, Alter. Aber ich kann dementsprechend auch gar nicht. Ja, damit wir leben, Alter. Ist nicht gegangen. Deixa o carro no ar? Nicht gegangen. Nein. Warte, jetzt ping mir einen Redeploy irgendwo. Ist schon. Ah, nicht. Ah ja, okay. Der letzte. Ah nein. Alter, ich sterbe dreimal, bis ich dort bin. Links hat es eine Kiste. Im Haus hinten da. Ich brauche Plättchen, Alter. Blädle. Ja, hast du ein Plättchen. Schönes Blädle. Was habe ich da? Okay. Oh Gott, Ah, Alter. Von wo, Der Mann? Tisch ist im Weg gewesen. Der Der Tisch. klappbare Ah. Tisch hat dich getötet. Legen wir's Ja. quer, hey. Jungs, ich wünsche euch Ja, ich euch auch. Ja. gute Nacht miteinander. Das müssen wir noch üben, meine Herren. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Salut. So, Chat, das war ein kurzer gewesen. Total reingeschissen. Folge für mehr, so reinschiessen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend und wieder schauen. Ade.